Friedrich-Alexander-Universität Erlangen-Nürnberg präsentiert den Dies Academicus 2021. Hier ist Ihre Moderatorin Tanja Neumann. Happy Birthday, FAU! Ich darf alle ganz herzlich begrüßen, die heute mit uns Geburtstag feiern möchten, denn die Friedrich-Alexander-Universität Erlangen-Nürnberg wird heute 278 Jahre alt. Glückwunsch! Wir feiern in der Heinrich-Lades-Halle und unsere Geburtstagsparty, die hat ein Motto: Corona bzw. Post-Corona, Chancen und Herausforderungen für die Zukunft und natürlich für die FAU. Dazu sehen wir einiges, zum Beispiel von hochkarätigen Geburtstagsgästen wie der Professorin Veronika Grimm. Sie forscht und lehrt an der FAU und sie ist aber auch Mitglied im Gremium der Wirtschaftsweisen und berät in dieser Funktion die Bundesregierung. Was sie zu sagen hat, darauf bin ich sehr gespannt. Ähnlich umfangreich wie dieses Thema sind auch unsere Geburtstagsgäste, die heute zu Wort kommen dürfen. In einem Podiumsgespräch hören wir verschiedene Perspektiven. Forschung, Bildung und auch der studentische Blickwinkel kommt natürlich nicht zu kurz. Wir betrachten auf jeden Fall, welche Lehren kann die FAU aus der Corona-Pandemie ziehen und wo gibt es Chancen für Verbesserungen. Das große Ganze, das würzen wir dann ganz oft noch mit jeder Menge Filme, zum Beispiel über 3 großartige Innovatoren, die wir Ihnen heute vorstellen wollen. Und hier wird definitiv Zukunftsmusik gespielt. Apropos Musik, die haben wir natürlich auch noch. 2 Stichpunkte: FAU Musical und Alumni Band. Dazwischen habe ich immer das Vergnügen, Sie durch den Abend zu begleiten. Mein Name ist Tanja Neumann und für mich ist das als Moderatorin natürlich der perfekte Weg, meiner FAU auch Happy Birthday zu sagen. Fast alles habe ich vorgestellt, aber einer, der fehlt noch. Der Gastgeber der Geburtstagsfeier, der Präsident der FAU. Er blickt in alle Bereiche der FAU, verteilt über den ganzen Abend und wird jeweils den neuesten Stand mit uns teilen. Und jetzt möchte ich ihn natürlich herzlich willkommen heißen und gebührend begrüßen. Herzlich willkommen, Professor Dr. Joachim Hornegger. Herzlich willkommen zum Dies 2021. Wir freuen uns auf einen schönen und gemeinsamen Abend. Und zur Einstimmung, da haben wir einen Film mitgebracht, einen Film über unsere FAU. Die Friedrich-Alexander-Universität wurde 1743 gegründet. Heute gehört sie zu den innovativsten Universitäten weltweit. Dies beruht auf der Tatsache, dass wir eine klare Vorstellung von Werten haben, die wir mit Leben erfüllen. Wenn man in Forschung und Lehre wirklich zur Spitze gehören möchte, muss man leidenschaftliche Menschen in seinen Reihen haben. Und genau das haben wir an der FAU. Wir generieren Wissen, wir verbinden Wissen. Deshalb ist unser Leitmotiv Wissen bewegen, FAU. Es ist soweit, liebe Studierende, liebe Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, liebe Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftler, liebe Freunde und Förderer der FAU nah und fern. Unsere Friedrich-Alexander-Universität Erlangen-Nürnberg hat Geburtstag. 278 Jahre, was für ein Fest. Ein herzliches Willkommen Ihnen allen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, zu einer Geburtstagsfeier der etwas anderen Art. Herzlich willkommen zum Dies Academicus 2021 unserer FAU. Feiern Sie mit, lassen Sie sich überraschen und davon begeistern, was unsere Universität im letzten Jahr alles erlebt, geleistet und vorangebracht hat. Und lassen Sie sich vor allem auch inspirieren und anstecken von unseren spannenden Zukunftsplänen. Erlauben Sie mir jedoch gleich vorab die Bemerkung, dass mein heutiger Blick auf unsere FAU nur Schlaglichter vermitteln kann, um die Leistungen unserer FAU-Familie zu zeigen, zu würdigen und natürlich zu feiern.
Seien Sie versichert, dass auch jenen an dieser Stelle herzlich gedankt sein soll, die heute nicht namentlich erwähnt sind, von den Studierenden über die Verwaltung bis in die Wissenschaft. Wir wissen all Ihre Beiträge sehr zu schätzen und danken Ihnen allen sehr herzlich dafür. Mit Ihrer Motivation, Ihrem Engagement haben Sie die FAU durch die Corona-Pandemie getragen. Herausforderungen gab es viele, aber Sie haben unsere FAU in vielerlei Hinsicht stärker gemacht. Heute können wir gemeinsam auf diese Zeit blicken unter dem Titel Corona bzw. Post-Corona, Herausforderungen und Chancen für die Zukunft, wollen wir gemeinsam den Blick zurück und nach vorne richten. Sie wissen, unsere FAU ist ein wahrer Innovationsmotor. Sie zählt zu den klaren Innovationsführern in Deutschland, in Europa und weltweit. Das ist Ihnen allen bekannt. Aber dass unsere FAU auch eine großartige Krisenbewältigerin und Zukunftsgestalterin ist, das hat uns die Corona-Zeit gezeigt. Stellen wir uns ein paar Fragen. Wo wurde das erste Medikament gegen Long-Covid entwickelt? In der Augenklinik unseres Universitätsklinikums an der FAU. Wo sind Wirtschaftswissenschaftler, die Frühwarner vor sozialer Spaltung in der Corona-Pandemie? An der FAU. Wo geben Studierende den Schülerinnen und Schülern der Region den Wissensturbo und helfen in der Pandemie mit Nachhilfe durch den Schulstoff? An der FAU. All das und vieles mehr darf ich Ihnen heute als stolzer Präsident einer großartigen Universität vorstellen. Sie sehen schon, der Geburtstag der Universität ist für mich einer der schönsten Tage im Jahr. Es ist ein Tag voller Dankbarkeit für all das, was unsere wunderbare FAU-Familie leistet. Für all das, was die großartigen Partnerinnen und Partner im Innovationsökosystem unserer FAU uns bieten und für all das, was die bayerische Politik mit ihrer beeindruckenden Hightech-Agenda für die Wissenschaft ermöglicht. Ganz herzlichen Dank dafür. An dieser Stelle geht nicht nur mein Dank an die Politik, an unseren Staatsminister für Wissenschaft und Kunst, Bernd Siebler, der uns neue Freiräume eröffnet, uns Hochschulinnovationen gestalten lässt und uns fördernd und fordernd stets begleitet, und unserem Staatsminister des Innern für Sport und Integration, Joachim Herrmann, der die Campusentwicklung der FAU wie kein anderer unterstützend ermöglicht. An dieser Stelle mache ich für Sie die Bühne frei und freue mich auf Ihre Grußworte. Sehr geehrter Herr Präsident Hornegger, lieber Achim, liebe Hochschulfamilie. Ich darf Sie sehr, sehr herzlich zum Dies Academicus unserer Friedrich-Alexander-Universität hier in Erlangen-Nürnberg begrüßen. Es ist der zweite in der 278-jährigen Geschichte dieser Uni, der überwiegend digital stattfinden muss. Und hoffentlich ist es auch der letzte. Ich gratuliere Ihnen sehr, sehr herzlich zum Gründungsfest und ich hoffe wirklich sehr, dass ich nächstes Jahr wieder bei Ihnen vor Ort sein kann. Die FAU hat die Herausforderungen der Corona-Pandemie mit Bravour gemeistert. Allen Professorinnen und Professoren, dem wissenschaftlichen Personal, den Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern der Verwaltung und der Hochschulleitung danke ich für diese jetzt schon 1,5 Jahre andauernde extreme Kraftanstrengung. Natürlich wünsche ich auch mir für das laufende Wintersemester so viel Präsenz wie nur irgendwie möglich sein wird. Nicht nur beim Dies Academicus, sondern vor allem auch in den Hörsälen, Seminarräumen, Laboren, Bibliotheken und Musiksälen. Und wir dürfen ja ein Stück vorsichtig optimistisch sein. An der FAU ist der Einstieg in das Wintersemester in Präsenz mit Erfolg verlaufen. Die Impfquote ist offenbar deutlich höher als in der Durchschnittsbevölkerung und Probleme bei der Anwendung der 3G-Regeln hat es zum Glück keine gegeben. Ich freue mich sehr darüber, wie ausgeprägt die Disziplin und die Bereitschaft bei den Studierenden ist, diese schwierige Situation anzunehmen. Die in diesen Tagen wieder stärker steigenden Infektionszahlen zeigen aber auch, die Pandemie, sie ist leider noch nicht vorbei. Deshalb möchte ich noch einmal mit Nachdruck appellieren,
lassen Sie sich bitte impfen, falls noch nicht geschehen. Denn die Impfung ist der einzige Weg aus den Einschränkungen heraus. Gleichzeitig bin ich sehr gespannt, welche Schlüsse die Universitäten für neue Formate in Forschung und Lehre über die Konsequenzen aus der Pandemie hinausziehen werden. Insbesondere auch die digitalisierungsaffine FAU. Bei allem digitalen Fortschritt gilt aber auch, jede Universität braucht für Forschung und Lehre eine leistungsfähige Infrastruktur vor Ort. Seit 2019 haben wir FAU-Bauvorhaben mit einem Gesamtvolumen von annähernd 1 Milliarde Euro bewilligt. Damit sind 2/3 der in Aussicht gestellten 1,5 Milliarden schon on the way. Die Planungen für den Himbeerpalast, ein neues Hörsaalzentrum mit Audimax in der Henkestraße, den Bestellbau für die Erziehungswissenschaften in Nürnberg, die technische Chemie, den zweiten Bauabschnitt des Chemikums sowie für 2 Hörsaalgebäude auf dem Südgelände. Ja, sie laufen, sie sind unterwegs, ich freue mich drüber. An keiner Hochschule im Freistaat ist im Baubereich in den letzten 2 Jahren so viel in Bewegung gekommen wie an der FAU. Es war aber auch nötig, wie wir alle wissen. Weitere Bauvorhaben sind in Vorbereitung, insbesondere für das neue Hochleistungsrechenzentrum Nordbayern und die Sanierung des Kollegienhauses. Dazu läuft bereits seit einigen Jahren die Sanierung der Wirtschafts- und Sozialwissenschaftlichen Fakultät. In der Summe verbessern wir hier in diesem Jahrzehnt die Studienbedingungen von gut 20.000 Studierenden, also der halben Universität. Sehr geehrte Damen und Herren, das Motto der FAU lautet Wissen bewegen. Bleiben Sie alle so gut und so wissensdurstig unterwegs wie bisher. Wo ich Ihnen Rückenwind verschaffen kann, tue ich das mit Freude. Zum Beispiel bei der Hightech-Agenda, die für uns alle eine riesen Erfolgsgeschichte ist. Und ich freue mich immer, wenn Herr Präsident zurückmeldet, dass wir wieder Lehrstühle besetzt haben, dass wieder ein Schritt weiter geschaffen worden ist, dass wieder tolle Menschen aus dem Ausland oder der ganzen Welt hierher nach Erlangen kommen. Lassen Sie uns daran gemeinsam weiterarbeiten. Herzlichst, Ihr Bernd Ziebler. Lieber Herr Präsident, Professor Dr. Joachim Honecker, liebe Angehörige, liebe Freundinnen und Freunde, liebe Fördererinnen und Förderer der FAU, meine Damen und Herren, Ihnen allen ein ganz herzliches Grüß Gott zum Dies Academicus der Friedrich-Alexander-Universität Erlangen-Nürnberg. Ich freue mich, dass der 278. Jahrestag der Universitätsgründung wieder im Frankenfernsehen ausgestrahlt und parallel als Online-Stream angeboten wird. Meine Damen und Herren, unser Ziel ist, die Friedrich-Alexander-Universität weiter zu stärken und den Wissenschaftsstandort Franken fit für die Zukunft zu machen. Dafür ziehen wir alle, die Angehörigen, die Freundinnen und Förderer der Friedrich-Alexander-Universität, an einem Strang. Und das mit Erfolg. Erst im April dieses Jahres habe ich beispielsweise gemeinsam mit Wissenschaftsminister Bernd Ziebler und Vertretern der Siemens AG den Himbeerpalast offiziell an die FAU übergeben. Er wird in ein geisteswissenschaftliches Zentrum in Erlangen umgebaut. Die Übergabe war Corona zum Trotz ein wichtiger Meilenstein für unsere mittelfränkische Universitätsstadt und die gesamte Region. Diese bedeutende Investition in die FAU unterstreicht einmal mehr, Erlangen ist ein besonders zukunftsstarkes Stück Franken und Bayern. Und auf dem Technischen Campus ist erst im Juli nach knapp 3-jähriger Bauzeit das Helmholtz-Institut für erneuerbare Energien eröffnet worden. In dieser Außenstelle des Forschungszentrums Jülich wird an einer klimaneutralen Energieerzeugung geforscht. Die Zukunft beginnt also in Erlangen. Des Weiteren konnte im Mai mit der Grundsteinlegung des neuen Max-Planck-Zentrums für Physik und Medizin ein ganz neues Kapitel etwa im Kampf gegen Krebs aufgeschlagen werden. Der Freistaat Bayern investiert sehr gerne in dieses wichtige Projekt für neue wissenschaftliche Erkenntnisse rund 60 Millionen Euro. Meine Damen und Herren, all das sind Beispiele. Die Friedrich-Alexander-Universität ist seit ihrer Gründung am 4. November 1743 aus Erlangen nicht mehr wegzudenken. Sie ist eine Forschungsstätte von Weltrang geworden und eine der größten Universitäten Deutschlands. Diese Erfolgsgeschichte wollen wir auch weiterhin fortschreiben. Deshalb ist es dringend notwendig, dass das Erlanger Schloss auch schnellstmöglich renoviert wird, damit auch nach außen eine klare, attraktive Repräsentation stattfindet. Ich bin sehr zuversichtlich, dass bereits im kommenden Jahr mit der konkreten Planung begonnen werden kann, damit dann bald auch die entsprechenden Renovierungsmaßnahmen laufen.
Ich gratuliere der Friedrich-Alexander-Universität sowie all ihren Angehörigen, ihren Freundinnen und Freunden, ihren Förderinnen und Fördern recht herzlich zum Dies Academicus. Ich wünsche der Friedrich-Alexander-Universität auch für die Zukunft alles Gute, viel Erfolg zu ihrem eigenen Wohl, aber auch zum Wohle Erlangens, Frankens und Bayerns. Alles Gute. Ganz herzlichen Dank. Sie haben schon gemerkt, in Bayern sind wir alle in der Wissenschaft sozusagen Glückskinder. Warum? Es ist mir tatsächlich weltweit kein Land bekannt, wo die Wissenschaft in wirklicher Freiheit wirken kann und zugleich mitten in einer globalen Pandemie mit 1000 neuen Professuren, mit Milliarden für Renovierung und Campusentwicklung und zugleich mit ambitionierten Programmen für künstliche Intelligenz, digitale Medizin und Gesundheit, Quantenkommunikation oder die Wasserstoffzukunft Unterstützung findet. Davon profitieren wir alle in vielerlei Hinsicht. Im Studium, in der Forschung, in der Lehre, aber auch im Miteinander. Die FAU wäre nicht die FAU, wenn sie diese Chancen nicht nutzen würde, die Bayern bietet. Und wir bauen konsequent ihre Basis systematisch aus. Wir haben das Jahr mit einem Feuerwerk gestartet und gleich 2 nagelneue Departments mit Hilfe der Hightech-Agenda gegründet. Das Department für Data Science, die Wissenschaft des Umgangs mit riesengroßen Datenmengen, und ein Department für Digital Humanities and Social Studies, in dem sich die Geistes- und Sozialwissenschaften mit den Digitalisierern zusammentun und einen neuen Blick auf die Gestaltung unserer Gesellschaft im digitalen Umfeld entwickeln. Was für ein Paukenschlag! Die harte Arbeit folgt natürlich der Gründung und ich kann Ihnen versprechen, alle miteinander unterstützen wir uns gegenseitig und helfen zusammen. Wir haben auch neue Studiengänge gestartet für Data Science, für Artificial Intelligence, der erste übrigens in Deutschland an einer Universität, für Clean Energy Processes, aber auch für International Business and Economic Studies. Allein auf diese Studiengänge haben sich über 2500 Studieninteressierte aus aller Welt beworben. Neue Professuren werden eingerichtet. Und seit wir uns beim letzten Geburtstag vor einem Jahr getroffen haben, konnte ich an unserer FAU bereits 45 neue Professorinnen und Professoren ernennen. Es ist eine wahre Freude, die begeisterten neuen Kolleginnen und Kollegen, ihre Ideen, ihre Kreativität und ihre Initiativen zu erleben. Neue Prozesse in unserer Verwaltung bilden die Grundlagen für diese positiven Entwicklungen. Es ist schon wirklich spannend zu sehen, wie unsere Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter im wissenschaftsunterstützenden System dies alles ermöglichen. Sie können sich vorstellen, deren Arbeitsberge gehen in so einer Zeit durch die Decke. Corona auf der einen Seite, Wachstum, Umbau, Ausbau und immer wieder Neues. Unsere Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter lassen sich aber natürlich nicht unterkriegen. Ganz im Gegenteil. Sie nutzen die Phase für Digitalisierung, Effizienzgewinne und natürlich die tägliche Verbesserung und Vereinfachung von einzelnen Handgriffen und ganzen Prozessen in wahrlich komplexen Umgebungen. Ich bin jeden Tag aufs Neue beeindruckt. Nur mit so einer großartigen FAU-Familie ist das alles und viel mehr überhaupt möglich. Für zukünftige Generationen von Studierenden, die hier mitgestalten können und in Zukunft Chancen ernten können, ist das ein Traum. Es ist aber auch eine wirklich anspruchsvolle Herausforderung für unsere aktuellen Studierenden, die diese Umbrüche erleben, unter Corona-Bedingungen leiden mussten und zugleich ihre eigene Zukunft und die unserer FAU und des gesamten Innovationsökosystems mitgestalten. Ich bin schon sehr gespannt auf den Beitrag unserer Studierendenvertretung später im Programm und danke Ihnen und allen Studis für Ihre kritische Begleitung der Zukunftsentwicklung und ganz besonders für die konstruktive Mitgestaltung. Denn genau dies bringt uns an der FAU
voran. Vielen Dank, Professor Hornegger. Wir hören Sie später nochmal dann mit allen Neuigkeiten rund um den Bildungsauftrag der FAU. Ach, jetzt Musik. Hier auf der großen Bühne, die FAU Alumni Band, das wäre was, oder? Und stellen Sie sich vor, genau damit können wir sogar dienen. In persona Phil Carroll, zuständig für Gitarre und Gesang, Michael Schmidt am Bass, Johannes Geis mit dem Saxophon, Michael Höfner am Schlagzeug und Dr. Alexander Köhler kümmert sich um das Keyboard und um die Bandleitung. Mitgebracht haben sie uns einen Song von Bill Withers in instrumentaler Version, Just the Two of Us. Das war die Alumni-Band. Vielen Dank. Corona bestimmt seit fast 2 Jahren unser Leben und hat auch das Leben der Studierenden natürlich komplett durcheinandergewürfelt. Nicht nur privat, sondern auch an der Uni. Plötzlich war da sowas wie ein hybrides Semester, mehr Meetings am PC als persönliche Kontakte. Aber beide Seiten, Studierende und FAU, haben es wirklich gut gemeistert, schnell und flexibel reagiert und eine wahnsinnige Mammutaufgabe gestemmt. Die Lehre wurde in der Pandemie auf digital umgestellt. Jetzt, dank der Impfung, besteht für einige eine ganz neue Aussicht. Vorlesungen im Hörsaal, Seminare vor Ort, Lerngruppen, Tutorien, Studieren in Präsenz und vielleicht, wenn alles gut läuft, auch ein einigermaßen normales Studierendenleben. Ab diesem Wintersemester ist eigentlich fast alles wie früher. Jetzt wollen wir aber auch die hören, die es unmittelbar betrifft. Wir begrüßen 2 Studentinnen, Elisabeth Herzinger und Lasvini Sugantan, die Stimmen der Studierenden.
Sehr geehrte ZuschauerInnen, liebe Studierende, wir freuen uns, dass wir hier heute zu euch sprechen dürfen. Wir möchten unserer FAU alles Gute zum 278. Geburtstag wünschen. Im Namen der Studierendenvertretung möchten wir euch zum zweiten und hoffentlich letzten rein digitalen Dies Academicus begrüßen. Nachdem uns Online-Formate durch die letzten 3 Semester begleitet haben, begrüßen wir nun endlich den Rückgang zur Präsenz in weiten Teilen. Seit nun schon 2 Wochen können wir Studierende uns gemeinsam mit unseren Dozierenden in den Hörsälen aufhalten und persönlich in den Austausch treten. Trotz der anfänglichen Anlaufschwierigkeiten und Unklarheiten sehen wir hier einen richtigen und wichtigen Schritt zurück zur Normalität. Die letzten Semester haben uns allen viel Durchhaltevermögen, Kraft und Energie abverlangt. Und auch jetzt sind wir noch nicht vollständig zurück beim Ausgangszustand vor Corona angelangt. Aber an dieser Stelle wollen wir uns die Frage stellen: Wollen wir denn genau zu den Bedingungen zurück, die wir davor hatten? Wir möchten deshalb nicht nur über die Vergangenheit sprechen, sondern einen Blick hoffnungsvoll in die Zukunft wenden. Was haben wir aus den vergangenen Semestern gelernt? Wie haben diese Herausforderungen das Studieren an der FAU verändert? Und an welchen Stellen ist noch Potenzial für Verbesserung? Die FAU ist im vergangenen Semester mit einer neuen Zukunftsstrategie an den Start gegangen, mit dem Ziel, die FAU weiterzuentwickeln. Und wie kann man das am besten ankündigen? Mit neuen Farben, neuem Logo, neuen Ideen. Frisch, zeitgemäß, innovativ. Aber nicht nur nach außen soll es eine Veränderung geben. Auch intern will sich unsere Universität verändern. Auch wir Studierende wünschen uns Veränderung an der FAU. Und das ist großartig und von enormer Wichtigkeit. Beim Entwicklungsplan für #FAU 2025 wurden sich folgende Fragen gestellt. Was ist die Grundlage? Wer treibt den Prozess voran? Wer leistet strategische Unterstützung? Und wer kann sich beteiligen? Erst bei der letzten Frage werden wir Studierende mit einbezogen. Sich beteiligen, nicht Einfluss auf den Prozess nehmen. Das stellt uns nicht zufrieden. Denn an der Universität als Bildungseinrichtung sollten auch die Studierenden eine zentrale Rolle spielen. Denn schließlich machen wir 3/4 der Universitätsangehörigkeiten aus. Uns wurde gesagt, dass Menschen auf Veränderung meist mit Kritik reagieren. Wir wollen aber nicht nur kritisieren, sondern wir wollen positiv auf die Veränderung einwirken. Denn wir wollen die FAU bei ihrer Entwicklung unterstützen. Wir wollen die FAU attraktiver für Studierende gestalten und für alle, die in naher Zukunft Studierende sein werden. Dafür brauchen wir mehr Aktivität durch die FAU. Von Wissen in Bewegung zu Wissen bewegen. Das neue Leitbild suggeriert, dass die FAU eine aktive Funktion innehält. Für uns bedeutet es, die Zukunft in die Gegenwart zu holen. Die Veränderung beginnt nicht nur bei den WissenschaftlerInnen von heute, sie beginnt bei den WissenschaftlerInnen von morgen, das heißt den Studierenden von heute. Deshalb fordern wir nicht nur Versprechen, sondern auch Handeln und mehr Aktionismus durch die FAU. Die Studierendenvertretung arbeitet an Positionen, um die Hochschullandschaft aktiv positiv zu gestalten. Wir arbeiten daran, die bayerische Hochschulreform zu reformieren. Wir geben Input bei der Gestaltung der Lehre, auch während Corona, rufen Projekte ins Leben, um unseren Campus schöner zu gestalten und versuchen, Nachhaltigkeit im Uni-Alltag zu integrieren. Auch unsere Position zu kostenlosen Periodenprodukten stellt keinen Wunsch nach Komfort dar. Es ist der Wunsch, Studierende an der FAU zu unterstützen. Bei Umfragen an der Universität Passau gaben knapp 20% der befragten Studierenden an Periodenarmut zu leiden. Diese können es sich nicht leisten, jederzeit Menstruationsartikel kaufen zu können. Das sind Probleme, die auch unsere Studierende betreffen. Diese Herausforderung möchten wir angehen, gemeinsam mit der FAU. Damit uns das gelingt, brauchen wir ein offenes Ohr und keine vorschnellen Absagen. Wir wünschen uns mehr Offenheit gegenüber der Belange der Studierenden und ein schnelleres Handeln. Um Professor Horniger zu zitieren: Wir fördern Talente und bilden Persönlichkeiten, prägen eine Kultur der Zusammenarbeit intern und extern und messen uns jederzeit im Wettbewerb. Die Studierenden brauchen die Unterstützung der FAU, um dann wiederum die FAU zu fördern. Diese Unterstützung zeigte sich bereits die letzten Semester vor allem positiv bei der Zusammenarbeit mit unserer Vizepräsidentin für Lehre, Professorin Kopp. Mit der neuen Strategie der FAU wünschen wir uns, dass sie alle, auch die knapp 40.000 Studierenden, mit einbezieht. Für eine erfolgreiche Zukunft ist von außerordentlicher Wichtigkeit, dass sich alle Studierenden mit der FAU identifizieren können. Bisher vernetzt die Studierendenvertretung die Studierenden mit der FAU. Und trotzdem ist die FAU noch kein Ort der Zugehörigkeit für alle. Mit dem neuen Logo und dem neuen FAU-Merch heißt es, unsere Studierenden dürfen unsere Identität tragen, aber Kleidung oder Taschen verbinden uns nur äußerlich mit der FAU. Die FAU sollte danach streben, dass Studierende die FAU als ein Zuhause bezeichnen. Die FAU soll ein Ort sein, an dem man verweilen möchte und sich wohlfühlt.
Sterile, lieblos gestaltete Räume ohne Deckenverkleidung, ungepflegte Außenanlagen oder die Gefahr von heruntergefallener Bausubstanz tragen dazu nicht bei. Aber Identifikation mit der eigenen Universität ist wichtig. Denn Identifikation führt dazu, sich in der FAU auch noch am Ende des Tages, wenn die Vorlesungen und Seminare vorbei sind, wie zu Hause zu fühlen. Und erst wer sich wie zu Hause fühlt, kann die Begeisterung für diesen Ort des Lebens und Lernens, die eigene Universität, nach außen tragen. Die FAU sollte sich nicht nur für andere WissenschaftlerInnen schmackhaft machen, sondern auch für potenzielle neue Studierende. Dies ermöglichen wir, indem wir uns auf unsere Stärken neugierig, mutig, nachhaltig, respektvoll und weltoffen sowie auf unsere Werte, Innovation, Vielfalt und Leidenschaft besinnen, um es in den Worten unseres Präsidenten auszudrücken. Wir möchten unsere FAU bei ihrer Veränderung und Entwicklung unterstützen und zusammen eine erfolgreiche Zukunft gestalten. Danke an Elisabeth Herzinger und Lasvini Sugantan von der Studierendenvertretung. Und wenn wir jetzt schon bei den Studierenden sind, die auch einiges von ihrer FAU erwarten, dann sind wir mittendrin im Bereich der Bildung. Und hier ist definitiv viel in Bewegung. Dazu darf ich noch einmal den Präsidenten zu Wort bitten. Er wird auf die Schwierigkeiten während der Pandemie eingehen und natürlich auch nach vorne blicken. Professor Joachim Horniger, bitteschön. Lernen und Lehren mit Leidenschaft, das mögen viele für sich beanspruchen. An der FAU ist es tatsächliche und tagtägliche Realität. Und ich will Ihnen das gerne anhand von spannenden Beispielen verdeutlichen. In der Corona-Zeit waren natürlich die digitalen Plattformen das Sprungbrett für unsere Lehre. Hier haben Lehrunterstützung und Rechenzentrum bis hin zum Personalrat, Datenschutz und CIO Großartiges geleistet. Darüber spricht man oft gar nicht. Klar, wenn es läuft, ist natürlich selbstverständlich. Heute sage ich Danke. Aber wir alle wissen, ein Sprungbrett hilft nur denen, die Sprünge wagen. Unsere Lehrenden und Lernenden waren hier voll bei der Sache. Sie haben auch gleich noch neue Sprünge erprobt, mit und ohne Brett. Beispiele. Unser Partner, die Nürnberger Versicherung, hat mit unseren Studierenden den Wissensturbo gezündet und Nachhilfe gegeben. Sie haben aber auch ganz real und nicht digital in der Kinderpsychiatrie mit Leidenschaft die Laune gesteigert, Kunst kreiert und die Kinder auf neue Gedanken gebracht. Unsere Lehrenden haben nicht nur den Lehrturbo geschaltet, sondern sich gleich noch dem nationalen Wettbewerb gestellt. Stichwort Prüfung hoch 3. Hier führt die FAU ein deutschlandweites Konsortium von Prüfenden, Entwicklerinnen sowie Lehrenden und hat es mit dieser Initiative beim Stifterverband durch alle Auswahlhürden der Jubiläumsausschreibung geschafft. Ausgezeichnet wurde der ganzheitliche Blick, der Didaktik, Technik und Vernetzung so zusammenbringt, dass alle sinnvoll zusammenspielen und zusammenwirken. Ich danke Ihnen allen. Und wenn Sie, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, zu Mitmachenden werden wollen, wenn Sie selbst lernen wollen, dann stehen Ihnen auch dafür die Türen an unserer FAU offen. Wir haben die Corona-Zeit genutzt, unsere Weiterbildung neu aufzustellen und mit der FAU Academy allen einfach zugänglich zu machen. Sie suchen etwas Bestimmtes, weil Sie im Beruf den nächsten Sprung machen wollen, oder Sie sind neugierig und wollen in ganz neue Felder eintauchen. Sie wollen nur mal schnuppern oder suchen gleich ganze Weiterbildungsstudiengänge. Die FAU Academy ist Ihr Sprungbrett. Und bei allem Lehren und Lernen darf auch nie der Spaß zu kurz kommen. Und damit dies auch im Homeoffice funktioniert, hat unser Lehrstuhl für Bioverfahrenstechnik das Handwerkszeug für heimisches Bierbrauen und Brotbacken aus der lehrstuhleigenen Brauerei schnurstracks in die heimischen Küchen übertragen. Was für ein großartiger Einsatz in einem Corona-Jahr ohne eigenes FAU-Bier.
Vielen Dank, Professor Honegger. Von der Lehre kommen wir zu den Lehrenden, und zwar in der Musikpädagogik. Denn viele von ihnen zieht es auf die Bühne, zumindest während des Studiums. Und so gibt es an der FAU regelmäßig ein Musical, das mit seinen Aufführungen einen festen Platz im Kulturangebot der Region hat. 20.000 Zuschauer kommen im Schnitt zu den Vorführungen. Und 2020 wollte die Truppe eigentlich mit dem Musical Hair Premiere feiern. Aber das hat leider Corona-bedingt natürlich ausfallen müssen. Jetzt drücken wir die Daumen für nächstes Frühjahr, denn wenn alles geplant läuft, dann kann die Show im März 2022 endlich an den Start gehen. Und wir sehen heute schon Teile davon. Wir freuen uns jetzt auf die Musical-Gruppe der FAU unter der Leitung von Professor Wolfgang Pfeiffer und der Regie von Peter Kirchner. Der Song Aquarius aus dem Musical Hair. Ziemlich nice, oder? Vielen Dank an die FAU Musical Gruppe. Die FAU ist eine der forschungsstarken Unis in Deutschland und dabei legt sie großen Wert darauf, fächerübergreifend zu forschen, denn so ergeben sich oft auch völlig neue Ansätze und neue Ideen. Professor Honegger mit Ein- und Ausblicken in den spannenden Bereich der Forschung.
Forschung tut sich was an unserer FAU. Der Freistaat fördert im Rahmen seiner Hightech-Agenda auch Verbundprojekte zur Vorbereitung der nächsten Exzellenzrunde 2026. Und die FAU konnte hier gleich dreifach punkten. Mit grüner Mobilität, Immunologie und Polymerforschung. Gemeinsam mit der TU München forscht die FAU an dem Projekt Erzeugung, Speicherung und Nutzung von grünem Wasserstoff für die Mobilität von morgen. Im Bereich der Immunologie kooperieren wir mit den Universitäten Regensburg und Würzburg. Gemeinsam wollen die Partner in diesem Projekt neue Einblicke in die Funktionen des Immunsystems gewinnen, die von großer Bedeutung für unsere zukünftige Gesundheit sind. Und in der Polymerforschung arbeitet die FAU in Kooperation mit den Universitäten Bayreuth und Würzburg an Biomaterialien für den menschlichen Körper. Großartige Forschung, wichtige Förderung aus Bayern und dazu eine großzügige Zusatzförderung der Stettler Stiftung geben hier die notwendige Sprungkraft. Danke auch dafür. Gemeinsam nutzen wir den bayerischen Rückenwind auch für weitere strategische Einwerbungen auf bayerischer, auf nationaler und auf europäischer Ebene. So hat an der FAU das Bayerische Forschungszentrum für interreligiöse Diskurse, kurz BAFID, seine Arbeit aufgenommen, indem dieses Zentrum die Grundlagen der 3 monotheistischen Religionen erforscht und Brücken zwischen Christentum, Islam und Judentum schlägt. Fördert es über den Diskurs das friedliche Miteinander der Religionen, lebt es Vielfalt und macht deutlich, wie sehr Wissenschaft und Gesellschaft vom friedlichen Austausch von Argumenten lebt. National haben wir mit fränkischer Schaffenskraft und bayerischem Rückenwind an der FAU erfolgreich Bundesförderung für ein Zentrum für nationales Hochleistungsrechnen für unsere Metropolregion eingeworben. Das renommierte regionale Rechenzentrum wird damit zu einem bundesweiten Spitzenstandort für Hochleistungsrechnen ausgebaut. Auf europäischer Ebene haben wir unsere Europäische Universität ELISA gestartet, haben zusätzliche Förderung für eine europaweite Innovationsstrategie gewonnen, ebenso wie für ein europäisches Programm für die Digitalisierung der öffentlichen Verwaltung. In Madrid konnten alle Partner dies kürzlich gemeinsam feiern. Aber natürlich punkten unsere Forschenden auch immer wieder mit hochrangigen Preisen, beispielsweise dem renommierten europäischen Forschungspreisen, den sogenannten ERC Grants. Gleich 3 solcher ERC Consolidator Grants konnten sich FAU-Forschende sichern. Professor Henry Dube ist ein Naturwissenschaftler der besonderen Art. Er baut Schalter für molekulare Maschinen. Die Herausforderung dabei: miniaturisiert man Technologie auf Molekülgröße, stellt sich die Frage, wie sich auf molekularer Ebene überhaupt noch Informationen verarbeiten lassen und die Technologie sich letztlich auch bedienen lässt. Henry Dube hat sich hier einiges vorgenommen. Professor Gerhard Krönke beschäftigt sich mit Gelenkerkrankungen und will mit seinem Grant die rheumatoide Arthritis bereits in ihrer Entstehungsphase erforschen, um so die Entwicklung neuer Therapien zu ermöglichen. Und Frau Professorin Aline Botzek wird mit ihrem Projekt neue Einblicke in den lokalen Knochenstoffwechsel ermöglichen und sagt so möglicherweise Knochenerkrankungen voraus bzw. den Kampf an. 3 großartige Beispiele für Spitzenforschung an unserer FAU. Und wer noch tiefer einsteigen will, dem sei der Forschungsatlas der Deutschen Forschungsgemeinschaft DFG als spannende Lektüre empfohlen. Auch hier finden Sie Überraschendes. Wissen Sie zum Beispiel, welche Universität in Deutschland in den Ingenieurwissenschaften nach harten wissenschaftlichen Kriterien führend sind?
Sie denken natürlich spontan an technische Universitäten. Gemessen an den Drittmitteln pro Professor führt unsere FAU als Volluniversität in dieser Disziplin erneut das nationale Ranking an. Unsere Ingenieurinnen und Ingenieure an der FAU sind die klare Nummer 1 in Deutschland, fleißig, findig und erfolgreich. Sozusagen unsere Champions. Ein weiterer Grund zur Freude und Dankbarkeit. Von der Forschung, vielen Dank Professor Honegger, zu einer Forscherin, Professorin Veronika Grimm. Sie führt den Lehrstuhl für Wirtschaftstheorie an der FAU. Als Mitglied im Gremium der Wirtschaftsweisen berät sie die Bundesregierung und sie befasst sich mit Zukunftsthemen. Bim, bim, bim. Wäre das ein Glas, würde ich dran klopfen und Sie könnten es auch erklingen hören, denn wir feiern ja schließlich Geburtstag und Professorin Grimm hält dementsprechend eine Rede. Sie beginnt mit dem Status quo unserer Gesellschaft nach 1,5 Jahren Corona-Pandemie, um dann mit uns abzuheben. Wir machen einen Rundflug, wobei wohl eher eine Fernreise, muss man fast schon sagen, in eine klimaneutrale und nämlich digitale Gesellschaft. Wie wir das schaffen wollen und was sich ändern muss, dazu hören wir gleich die Durchsage unserer Pilotin. Wobei, jetzt mal im Ernst. Das nächste Jahrzehnt wird geprägt sein von Transformation, so viel ist sicher. Und wie genau, das weiß FAU-Professorin Veronika Grimm. Sehr geehrter Herr Präsident, liebe virtuelle Gäste des Dies Academicus, liebe Studierende und liebe Kolleginnen und Kollegen. Es ist mir eine große Ehre, anlässlich des diesjährigen Dies Academicus zu Ihnen zu sprechen. Leider kann dies nicht in Präsenz vor Ort geschehen, aber virtuell ist es heutzutage möglich. Die Corona-Pandemie hat uns alle aus dem Trott gerissen. Sie hat zu einem schweren und weltweiten Wirtschaftseinbruch geführt und beeinträchtigt seit mehr als einem Jahr das gesellschaftliche Leben in allen seinen Facetten. Die Krise ist eine besondere Herausforderung für den gesellschaftlichen Zusammenhalt und hat uns Licht und Schatten unserer Gesellschaftsordnung wie in einem Brennglas vor Augen geführt. Die Geschwindigkeit von Anpassungsprozessen hat manch einen überrascht. Digitale Technologien ermöglichten im Frühjahr 2020 die Verlagerung der Büroarbeit, der Studienangebote, aber auch des privaten Konsums in den digitalen Raum. Bedenken und fehlende Anpassungsbereitschaft, die vor der Krise üblicherweise die Digitalisierung von Arbeitsprozessen gebremst hatten, spielten plötzlich keine Rolle mehr und wichen dem Einfallsreichtum und der Flexibilität der Menschen und der Unternehmen. Vielerorts hatte man sich sehr schnell neue Handlungsspielräume geschaffen. Gleichzeitig traten deutliche Defizite in der Digitalisierung zutage, sowie Hemmnisse in den Entscheidungsstrukturen. Die Schulen sind trotz der Digitalisierungsbemühungen noch immer nicht in der Lage, alle Schülerinnen und Schüler digital zu erreichen. Die Digitalisierung der Gesundheitsämter zur effektiven Verfolgung von Infektionsketten lässt weiterhin auf sich warten. Noch immer ist das Faxgerät noch nicht aus den Gesundheitsämtern verbannt worden. Dort, wo vielfältige Interessen aufeinandertreffen, der Gesundheitsschutz, der Datenschutz, Freiheitsrechte oder das Recht auf Bildung, wird natürlich kontrovers diskutiert. In den polarisierten Debatten sollten stark betroffene Gruppen wie Kinder oder sozial Benachteiligte prominenter und lauter gehört werden. Dadurch würden auch gravierende langfristige Folgen von Entscheidungen stärker in den Fokus rücken. In der Krise brauchten wir einen starken Staat, den wir in seiner Versicherungsfunktion kennengelernt haben, um die Lasten abzufedern, um den Zusammenbruch von Existenzen zu verhindern und funktionsfähige Strukturen aufrechtzuerhalten. Im Frühjahr 2020 hat in diesem Sinne die Politik schnell und konsequent agiert. Mit dem ersten Lockdown gingen umfangreiche Hilfsmaßnahmen einher.
Mithilfe der sogenannten automatischen Stabilisatoren, also der Kurzarbeit und weiteren Hilfen für die Unternehmen und für die Haushalte, hat der Staat dazu beigetragen, Risiken abzufedern und den Wirtschaftseinbruch abzumildern. Neben den kurzfristig wirksamen Maßnahmen waren das Zukunftspaket im Rahmen des Konjunkturprogramms und vor allem im Sommer 2020 die Einigung auf den europäischen Wiederaufbaufonds besonders bemerkenswert. Aus diesen Programmen stehen nun hohe Summen für die öffentliche Investitionen zur Verfügung, um Wachstumsimpulse zu setzen und die Resilienz der europäischen Wirtschaft zu stärken und die europäische Wirtschaft durch die Krise zu führen. An Investitionsbedarf mangelt es nicht. Es gilt, die Digitalisierung voranzutreiben, das Bildungssystem zu stärken und vor allem die grüne Transformation voranzubringen. Bereits im Jahr vor der Corona-Krise hatte sich ein Paradigmenwechsel in der Energie- und Klimapolitik abgezeichnet, ausgelöst durch die Fridays for Future-Bewegung, immer offensichtlichere Klimarisiken und auch verstärkt durch den technologischen Fortschritt trat das Ziel der Klimaneutralität in der EU in den Mittelpunkt. Mit dem angekündigten European Green Deal wurde eine radikale Reformagenda angekündigt. Zunehmend zeichnet sich ab, dass die Transformation sich beschleunigt und alle Bereiche unserer Wirtschaft fundamental verändern wird. Sie wird die Schließung von Unternehmen und Unternehmensbereichen nach sich ziehen, weil Geschäftsfelder aus dem Bereich fossiler Technologien keine Zukunft mehr haben. Zum Beispiel in der Automobil- und Zulieferindustrie oder auch in der Chemieindustrie. Auf der anderen Seite läutet der Green Deal den Wettbewerb um neue Zukunfts- und Innovationsmärkte ein. Die Transformation birgt dadurch neben der Herausforderung zahlreiche industriepolitische Chancen. Für Unternehmen eröffnen sich neue Geschäftsfelder, etwa im Bereich klimafreundlicher Fahrzeuge oder auch KI-basierter Lösungen für den Pflanzenschutz, um nur einige attraktive Bereiche zu nennen. Der Investitionsbedarf für diese Transformation ist immens. Die Europäische Kommission schätzt allein den Investitionsbedarf im Zusammenhang mit dem Green Deal auf 2,6 Billionen Euro in diesem Jahrzehnt. Zentral für den Klimaschutz ist der rasche Aufbau von Energienetzen und Infrastruktur für die Mobilität, und zwar überall in Europa. Notwendig sind auch Investitionen in die digitale Infrastruktur, die Digitalisierung unserer Verwaltung, Forschung und Bildung sowie das Gesundheitswesen. Die Corona-Pandemie hat vieles schon angestoßen, aber eben auch schwerwiegende Defizite aufgezeigt, die es nun zu beheben gilt. Hier kann man den Ball direkt aufnehmen. Angesichts der sehr umfangreichen Vorhaben gilt es, die Mittel aus den Konjunkturprogrammen nun sehr zielgerichtet einzusetzen. Eine rasche Umsetzung von Investitionsvorhaben ist wichtig. Aktuell hemmen geringe Personalkapazitäten in der Verwaltung, aufwendige Planungs- und Genehmigungsverfahren sowie Kapazitätsengpässe in der Bauwirtschaft die Umsetzung. Diese Hürden müssen wir sehr konsequent in der nahen Zukunft abbauen. Die intensive Diskussion über öffentliche Investitionen dürfen aber nicht darüber hinwegtäuschen, privatwirtschaftliche Investitionen müssen die tragende Säule der Transformation sein. Wir brauchen den technologischen Fortschritt, das Engagement und die Innovationskraft der Unternehmen sowie den Wettbewerb in der Wirtschaft um die besten Lösungen, um Deutschland und Europa zu Impulsgeberinnen für nachhaltiges Wachstum weltweit zu machen. In einer Welt, in der die großen Industrienationen Mitte des Jahrhunderts klimaneutral sein wollen, ist langfristiger wirtschaftlicher Erfolg nur mit Geschäftsmodellen erreichbar, die auf dieses Ziel einzahlen. Daher drängt die Wirtschaft zunehmend auf Rahmenbedingungen, die zukunftsfähige Geschäftsmodelle für Investoren heute schon erkennbar und attraktiver machen als solche, die auf fossilen Technologien basieren. Eine umfassende Reformagenda der neuen Bundesregierung muss daher die CO2-Bepreisung in den Mittelpunkt als Leitinstrument in den Mittelpunkt der Klimapolitik stellen, konsequent Abgaben und Umlagen bei der Strombepreisung senken, direkte und indirekte Subventionen von fossilen Technologien
abbauen und vor allem globale Allianzen im Klimaschutz voranbringen. Klimaschutz ist eine globale Aufgabe. Wir kommen im globalen Klimaschutz nicht voran, wenn wir hauptsächlich in nationalen Dimensionen denken. Klimaschutz in Deutschland muss immer in eine europäische Strategie eingebettet sein. Gemeinsam mit unseren europäischen Partnern gilt es, Stärken zu bündeln. Während in Deutschland beispielsweise die Industrie über eine hohe Technologiekompetenz verfügt und perspektivisch Schlüsselkomponenten für eine klimaneutrale Wirtschaft herzustellen, auch für den Export, verfügen andere europäische Staaten über herausragende Bedingungen für die Erzeugung erneuerbarer Energien oder über Infrastrukturen, die perspektivisch für den Import erneuerbarer Energieträger genutzt werden können. Von einer verstärkten europäischen Kooperation im Zuge der Transformation profitieren alle Mitgliedstaaten und auch der europäische Zusammenhalt. Alle europäischen Bemühungen im Klimaschutz müssen globale Zusammenhänge in den Blick nehmen. Schon weil die EU-Mitgliedstaaten lediglich 9% der globalen Emissionen verantworten, China zum Beispiel fast 30% und die USA 15%. Hinzu kommt, in den Entwicklungs- und Schwellenländern wird der Energieverbrauch in der nahen Zukunft stark ansteigen. Schon früh muss daher dafür Sorge getragen werden, dass technologische Optionen für klimaneutrales Wertschöpfen weltweit verfügbar werden, sodass bald möglichst viele Länder weltweit klimaneutral auch wirtschaften können. Eine zentrale Rolle wird schon bald der Hochlauf des Handels mit klimaneutralen Energieträgern spielen. Globale Energieabhängigkeiten waren schon immer Treiber geopolitischer Entwicklungen und werden es auch in Zukunft sein. Deutschland importiert aktuell ungefähr 70% seines Primärenergiebedarfs in Form von fossilen Energieträgern, Kohle, Gas und Öl. Die notwendige Umstellung auf klimafreundliche Energieträger birgt Chancen. Anders als früher gibt nicht die Geologie vor, von wem wir Öl oder Gas kaufen. Vielmehr können wir emissionsarmen Wasserstoff aus vielen Ländern mit guten Bedingungen für die Erzeugung erneuerbarer Energien importieren, in Form von grünem Wasserstoff, der dort aus erneuerbaren Energien erzeugt und dann nach Europa transportiert wird. Mein Streifzug durch einige Facetten der Transformation im kommenden Jahrzehnt zeigt, anspruchsvolle und herausfordernde Aufgaben stehen uns bevor, bei denen das Zusammenspiel von Kooperation und Wettbewerb im internationalen Kontext eine zentrale Rolle spielt. Der Wille zur Veränderung, der Mut zum Risiko, aber auch ein gesunder Pragmatismus bei der Zusammenarbeit sind gefragt zwischen Politik, Wirtschaft, Wissenschaft und Gesellschaft. Wichtiger Impulsgeber der Transformation müssen die jungen Menschen sein, deren Bildung, Ausbildung und Austausch untereinander in der Corona-Krise an vielen Stellen zu kurz gekommen ist. Eine ganz zentrale Rolle auf dem Weg in die klimaneutrale, digitale Gesellschaft spielt die Universität. Als Ort, an dem die jungen Menschen ausgebildet werden, ihre Visionen leben und die Grundlagen für die Lösungen von morgen liegen. In diesem Sinne einen herzlichen Glückwunsch unserer FAU zu ihrem Geburtstag. Herzlichen Dank für die Impulse, Professorin Veronika Grimm. Einiges an Transformation hat durch die Corona-Pandemie schon stattgefunden und wir dürfen jetzt genauer hinschauen. Diesen Tiefgang erlauben uns die Teilnehmerinnen und Teilnehmer unserer Gesprächsrunde zum Thema Corona und vor allem Post-Corona, Herausforderungen und Chancen für die Zukunft. Und wir haben folgende Gäste. Luisa Weyers, Jurastudentin an der FAU, Vorsitzende des Studentischen Konvents und Mitglied der Studierendenvertretung. Professorin Dr. Bärbel Kopp, Vizepräsidentin Education der FAU. Professor Dr. Joachim Hornegger, der Präsident der FAU. Professor Dr. Georg Schett, Vizepräsident Research der FAU und Professor Dr. Christian Mardin, leitender Oberarzt der Augenklinik am Universitätsklinikum Erlangen. Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, und ich freue mich sehr, dass Sie sich alle die Zeit nehmen.
Den Anfang unseres Gesprächs wollen wir der Forschung widmen, speziell der medizinischen. Wir haben in den letzten 1,5 Jahren unglaublich viel gehört, was die Pandemie mit den Kliniken anstellt, mit den Pflegenden, mit den Ärztinnen und Ärzten. Darauf wollen wir jetzt an dieser Stelle gar nicht so explizit eingehen, sondern wir wollen die Herausforderungen oder die Neuerungen und später auch die Chancen für die Zukunft beleuchten. Professor Schett, mit Ihnen möchte ich gern beginnen. Sie sind Vizepräsident Research und somit für den Forschungsbereich der FAU zuständig. Was war denn bis dato hier am herausforderndsten während der Corona-Pandemie? Ja, die Corona-Pandemie war sicher eine große Herausforderung für die Forschung, weil ja viele Labore geschlossen werden mussten im Rahmen des ersten Lockdowns, insbesondere im Rahmen des ersten Lockdowns 2020. Und Sie müssen sich denken, Forschung kann ja nicht von heute auf morgen einfach abgestellt werden. Es gibt ja viel biomedizinische Forschung oder technische Forschung, während deren Experimente laufen und diese Experimente weitergeführt werden müssen. Und das war eine große Herausforderung, das eben durchzuführen. Viele Labore mussten geschlossen werden und auch viele Forschungsexperimente haben einfach länger gedauert. Da war dank der Deutschen Forschungsgemeinschaft, aber auch der FAU es möglich, dass diese Forschung aufgefangen werden konnte und auch, dass Leute länger arbeiten konnten an ihren Projekten. Das war sehr wichtig für die Forschung. Insbesondere der erste Lockdown war eine große Herausforderung und im Laufe von 2020 hat sich die Situation dann doch deutlich erholt, muss man sagen. Okay, bevor wir jetzt in einen Teilbereich noch tiefer einsteigen wollen, bitte noch ganz kurz der übergeordnete Blick in die Universitätsmedizin. Welche Herausforderungen stellt Corona hier aktuell dar? Ja, Corona ist nach wie vor Herausforderung für die Universitätsmedizin. Wir laufen ja in eine dritte Welle hinein. Das sieht man auch jetzt in den Krankenhäusern. Das wird eine Pandemie der Ungeimpften werden. Und man kann immer nur sagen, bitte lassen Sie sich impfen und auch an die Drittimpfung unbedingt zu denken. Wir sehen, dass die Krankenhauszahlen ansteigen und Corona ist noch nicht vorbei, leider. Und je mehr geimpft werden, desto freier werden wir sein. Ja, das muss man auch dazu sagen. Die Universitätsmedizin ist sicher das Lackmuspapier der Corona-Pandemie und insgesamt die Medizin, weil man einfach sieht, dass doch Patienten, die infiziert sind, auch in den Krankenhäusern ankommen und eine große Herausforderung für das ärztliche und das Pflegepersonal darstellen. Okay, wir wollen jetzt in einen speziellen Teilbereich einsteigen, die Augenheilkunde, denn hier gibt es bahnbrechende Ergebnisse und der zuständige Oberarzt ist heute auch praktischerweise da, Professor Christian Mardin. Jeder Mediziner, der wünscht sich ja in der Corona-Pandemie etwas beitragen zu können, damit die Pandemie ein Stück weit besser verläuft. An die Augenheilkunde würden da wahrscheinlich primär erstmal die wenigsten denken, wenn man so unbedarft rangeht. Allerdings sind Sie mit Ihrem Team ja darauf gestoßen, dass Coronavirus auch Durchblutungsstörungen im weitesten Sinne auslösen kann, mit weitreichenden Folgen. Was ist hier gelungen? Ja, wir haben bei den regelmäßigen Besuchen auf Intensivstationen gesehen, dass Patienten an der Netzhaut Durchblutungsstörungen zeigen. Und als wir die Patienten dann auch nachuntersucht haben, haben wir gesehen, dass selbst im feinen Bereich, auch nach Gesundung, immer noch Durchblutungsstörungen vorhanden waren. Gleichzeitig wussten wir, dass diese Patienten Autoantikörper bilden, das heißt Antikörper, die gegen den Körper gerichtet sind und wahrscheinlich mit dieser Durchblutungsstörung zu tun haben. Und da lag es ganz nahe, dass die Frau Dr. Hoberger auf den Gedanken kam, dass es ein Medikament gibt, das diese Autoantikörper praktisch binden kann im Körper und neutralisieren kann. Und damit haben wir dann mit einem Patienten angefangen, einen Heilversuch. Der war sehr erfolgreich, bei 3 weiteren weitergemacht. Auch sehr erfolgreich. Die Durchblutungssituation hat sich verbessert und vor allem das sogenannte Long-Covid-Syndrom, was die Patienten alle hatten, war aufgehoben. Das ist wirklich sensationell und eine der Ärztinnen, die war eben direkt involviert. Sie hatten sie jetzt schon angesprochen, Frau Dr. Hoberger. Und da wollen wir jetzt noch mal reinhören, wie sie das Vorgehen nämlich beschreibt. Das Ganze hat im Rahmen von einem Heilversuch stattgefunden. Heilversuch heißt, man nimmt die Daten aus der Wissenschaft, die man hat, das ist das, was man hat, und wägt ab, aus dem ist es vorteilig für den Patienten, das Medikament zu geben oder überwiegen die Nachteile. Und das heißt, man hat sich zu dem damaligen Zeitpunkt schon gehofft, dass es natürlich dem Patienten wirkt, sonst hätte ich es nicht gemacht. Und dass es dann aber so einen durchschlagenden Effekt hat und der Patient sogar seinen Geschmack wiederbekommt, das hätte ich auch nicht für möglich gehalten. Das war selber wie ein Wunder.
Und dieses Wunder, vor allem diesen durch ein Wunder geheilten, wollen wir natürlich selbst sehen, Oliver Goldbach. Er hat sich im Mai 2020 mit Covid-19 angesteckt. Er hatte aber keinen schweren Verlauf, musste nicht in die Klinik und musste auch nicht beatmet werden. Vielmehr wurden bei ihm vermeintlich psychosomatische Beschwerden behandelt. Long-Covid kannte damals ja auch noch keiner. Eine Tragödie war das allerdings trotzdem und ein sehr, sehr langer Leidensweg mit glücklichem Ausgang. ...19 Monate krank sein, 19 Monate wirklich brutales Leiden, 19 Monate, habe ich gesagt, leben wie ein Zombie. Es ist für keinen meiner Freunde nachvollziehbar, wie ich gelebt hatte, wie ich gelitten hatte. Auch wenn ich das jetzt nochmal rekapituliere, ist es für mich auch nicht mehr nachvollziehbar, warum ich da so gefühlsinkontinent war, Parkinson, Zitteranfälle hatte, epileptische Anfälle hatte. Unvorstellbar, dass ich auch so derart komplett dement war und eigentlich nur mit 5% Restenergie von Tag zu Tag mich da durchgeschleppt habe. Egal wo ich war, jeder Mediziner hat gesagt, keine Ahnung, ob es irgendwas mit Corona zu tun hat. Die Symptome sind psychisch, die Therapie ist auf Psycho abgestellt und die Medikamente sind auf Psycho abgestellt. Dann durch eine WhatsApp von einem Freund eines Nachts, in der Bericht vom BR stand, von einem 59-jährigen Coburger Patienten, männlich, dem ein Wirkstoff, der nicht erprobt wurde, geheilt hat. Da durch diese WhatsApp, die ich eines Nachts bekommen habe, kam der Kontakt zu Erlangen. Dort hatte ich überall dann E-Mails hingeschickt, dargestellt, wie geht es mir, wer bin ich, wie lange leide ich. Und tatsächlich in der Früh am nächsten Tag, ich glaube es war so 7:30, 8 Uhr, kam ein Anruf, ich habe es auf dem Handy gesehen, eine Erlanger Telefonnummer. Und ich dachte, das darf ja nicht wahr sein, Erlangen ruft an und jetzt kommen mir gleich die Tränen. Das war so unglaublich. Ja. Dann melde ich mich am Telefon, Oliver Goldbach, und dann heißt es auf der anderen Stelle, hallo, hier ist der Herr Mardin. Dann habe ich gesagt, gibt's doch gar nicht. Dann hat er gefragt, ob er mit dem Oliver Goldbach spricht. Habe ich gesagt, ja. Ob ich wüsste, wer er ist. Habe ich gesagt, ja, ich kann mich erinnern, wem ich vor 6 Stunden um Mitternacht eine E-Mail geschickt habe und ich weiß auch noch, was ich da geschrieben habe. Und dann hat er, Professor Mardin, mich gefragt, ich lache vor Freude, ja, ob ich für ihn mal eine halbe Stunde Zeit hätte. Jetzt würde ich sagen, bin ich bei 100% Energie, ich fühle mich gut. Ich fühle mich gesundheitlich extrem genesen. Ich fühle immer noch eine deutliche Verbesserung, körperlich, geistig, leistungsmäßig von Tag zu Tag. Ja, eine unglaubliche Fügung und da möchte ich mich mal ganz herzlich bei allem, bei der gesamten Klinik, bei jedem Einzelnen vom Empfang bis zur Verabschiedung ganz herzlich bedanken. Ich habe mich von der ersten Minute an aufgehoben gefühlt, vertraut gefühlt. Es wurde sich um mich gekümmert, ich wurde ernst genommen, ich habe mich als Mensch wertgeschätzt gefühlt und ein klein bisschen von dem, und deswegen sitze ich auch hier, versuche ich zurückzugeben und versuche ja, aus dem Prozess der Heilung und dessen, was mir Gutes widerfahren ist, Hoffnung zu geben für all die da draußen, die da noch leiden. Und es sind nicht Hunderte, nicht Tausende, ich weiß, es sind Millionen Menschen, die weltweit leiden, und da möchte ich einfach nur Hoffnung geben und meinen Teil dazu beitragen, dass diese Krankheit A anerkannt wird und B ein Mittel zur Heilung in irgendeiner Form schnellstmöglichst verfügbar wird. Hier wurde ein Leben gerettet und das darf ich so drastisch sagen, wenn wir anschauen, dass die Steigerung der Lebensqualität von 5 auf 100% zu sehen ist, wie es der Patient gerade beschrieben hat. Das ist eine großartige Leistung und es war hochemotional auch zu sehen, wie Sie darauf reagieren, Professor Mardin. Am besten
sollen ja auch andere Long-Covid-Patienten jetzt diese Behandlung auch erfahren dürfen. Das birgt allerdings ja Schwierigkeiten. Was ist jetzt hier der Stand der Dinge und wie kann es weitergehen? Ja, in Bayern schätzt man ungefähr 65.000 Patienten mit Long-Covid. Und das Medikament, was wir eingesetzt haben im Heilversuch, ist ja noch nicht zugelassen. Das heißt, es muss erst ganz legal zugelassen werden, geprüft werden auf Nebenwirkungen und Wirkungen, bevor man praktisch das Medikament auch breit einsetzen kann. Und das ist herausfordernd, weil der Prozess ist natürlich langwierig. Man ist im Spannungsfeld zwischen der Firma, zwischen BfArM und natürlich dem, was wir als Studienort leisten können. Und ich hoffe, dass es bald vonstatten geht, dass wir den Patienten bald helfen können. Wir haben mittlerweile mehr als 4.000 Mails von Patienten, die auf Hilfe warten. 50% sind zwischen dem 30. und 50. Lebensjahr voll im Erwerbsleben und sie können im Augenblick am Leben nicht mehr teilnehmen. Deshalb hoffen wir, dass das bald auf den Markt kommt. Ja, da drücken wir auf alle Fälle die Daumen, dass das wirklich vielleicht sogar beschleunigt werden kann, aufgrund der Dringlichkeit. Professor Honegger, es ist ja beachtlich, dass der Ansatz zur Behandlung von Covid-Patientinnen und Patienten an der Augenklinik entwickelt wurde. Das liegt nicht unbedingt auf der Hand. Spielt hier die Interdisziplinarität und auch die Innovationskraft der FAU eine Rolle? Selbstverständlich spielt die hier eine wichtige Rolle. Wir denken ja nicht in Institutionen und Fakultäten und Departments, sondern wir denken und gehen die Probleme ganzheitlich an der FAU an. Wir stellen uns den Fragen mit einer gewissen Neugierde, auch mit einem gewissen Mut, dass man sagt, man probiert es jetzt einfach aus und versucht, das Beste für unsere Patientinnen und Patienten herauszuholen. Und das Beispiel der Augenklinik ist ja nicht das einzige. Der Kollege Schett hat in diesem Jahr auch einen sensationellen Erfolg erzielen können. Er hat eine autoimmunerkrankte junge Patientin geheilt. Der erste Heilungserfolg überhaupt weltweit. Und das Rezept zum Erfolg war eine enge Zusammenarbeit zwischen den Internisten, den Rheumatologen und den Onkologen. Also auch eine Verbindung, die nicht selbstverständlich ist. Und hier zahlt es sich aus, wenn alle an einem Strang ziehen. Und Sie haben den Mut angesprochen, der ist da auch ein großes Thema. Wir haben jetzt einen Blick auf bahnbrechende, gleich 2 neue Forschungsergebnisse werfen dürfen. Aber die FAU ist ja noch, wenn man es im Ganzen betrachtet, viel mehr als Forschung und die medizinische Fakultät. Den Bereich Bildung habe ich auch noch vor Augen, denn vor allem will die FAU ja für ihre Studierenden da sein. Und auch hier haben wir zur Einstimmung etwas vorbereitet. Anstrengend und polarisierend, würde ich sagen. Anstrengend, weil wir alle, sowohl Studierende als auch Lehrende, viel Energie aufwenden mussten, um diesen Herausforderungen gerecht zu werden. Polarisierend, weil es sehr schwer war, den unterschiedlichen Bedürfnissen nicht nur der Lehrenden, sondern vor allen Dingen der Studierenden dort zurechtzugeben. Ich meine, das ist eine Zeit, wer da keine Fehler gemacht hat, der hat entweder keine Entscheidungen getroffen oder der ist unsensibel dort für Fehler. Ich sehe nicht wirklich was wir richtig schlecht gemacht haben. Ganz viele Dozierende mussten oder waren gezwungen, didaktische Experimente zu machen oder halt auch mal was zu wagen, neue Formate auszuprobieren, die Vorlesung umzustellen, und in vielen Fällen hat das auch gut funktioniert. Dazu gehört zum Beispiel auch, wenn eine Vorlesung aufgezeichnet war, also asynchron vorhanden war, hatten wir zum Beispiel einen Kurs, wo es dann Quizzes gab, die man nach den Stunden jedes Mal beantworten konnte. Und ich habe den Eindruck gehabt, die Leute haben sich viel besser an den Inhalt der Vorlesung erinnert, weil sie sich quasi gedacht haben, ja, ich muss doch jetzt direkt danach dieses Quiz noch beantworten. Die Universitätsleitung hat zu einem Zeitpunkt die Weichen gestellt, als noch viele gesagt haben, naja, diese kleine Grippe wird schon, jetzt regt euch nicht so auf und da gucken wir mal weiter. Und da hat die Universitätsleitung sehr früh gesagt, wir machen einen Beitrag Flatten the Curve. Das ist unsere Verantwortung, die wir haben. Das hat der Präsident stark gemacht. Cooler Präsi zu dem Zeitpunkt. Das war wirklich gut. Die Studierenden haben ihr ordnungsgemäßes Studium studieren können. Das ist ja erstmal eine Ansage. Und auch in der Bewertung des Semesters, oder Bewertung der Semester muss man ja inzwischen sagen, ist das aus Sicht der Studierenden wirklich ganz gut gelaufen.
Was die Qualität der Lehre und das Vermitteln der Inhalte angeht, so ist das also gut gelaufen, wenn wir den Studiendekan hören. Wie war das denn bei Ihnen, Frau Weyers? Haben Sie die zusätzliche Flexibilität durch verstärkte Online-Lehre eher als positiv empfunden oder war es mehr herausfordernd? Also ich würde sagen, beides auf jeden Fall. Also einerseits konnte man sich seinen Tag viel freier einplanen, als man das könnte, wenn man jetzt irgendwie um 8 Uhr die erste Vorlesung in Raum A hat und dann direkt im Anschluss in Raum, keine Ahnung, in einem ganz anderen Gebäude oder an einem ganz anderen Ort. Andererseits hat halt auch einfach viel gefehlt, was sonst da ist. Also der Kontakt zu anderen Studierenden, klar konnte der digital weiter stattfinden, aber es ist halt einfach was anderes, ob ich jetzt neben jemanden im Kurs sitze oder irgendwie per Zoom oder per WhatsApp Kontakt halte. Ja, und rein auf die Lehre betrachtet, haben Sie in Anführungszeichen gut studieren können, also nur rein aufs Lernen bezogen? Also ich glaube, es ist sehr typabhängig gewesen. Bei mir ging's, aber ich habe auch bei vielen mitbekommen, dass es nicht ging, weil, also genauso wie sich quasi die Dozierenden von heute auf morgen umstellen mussten sich halt auch die Studis von heute auf morgen umstellen. Und es war schon für die meisten eher eine Herausforderung, als dass es jetzt ein Segen wäre. Und da können wir das Wort ja gleich mal weitergeben an Professorin Kopp. Gute Lehre an der FAU wird nämlich auch durch die Lehrenden verantwortet. So ist es nun mal. Und diesen Blickwinkel, den können Sie uns näher bringen. Sie sind ja Vizepräsidentin Education der FAU und somit ist es genau Ihr Fachgebiet. Welche Auswirkungen hat denn die veränderte Lehre speziell hier gehabt, der letzten 3 Semester, auf die Lehrenden? Ich will es mal so sagen, die letzten Semester waren auch für die Lehrenden ein wichtiger Lernprozess. Die hatten einerseits ganz großen Arbeitsaufwand und große Belastung, teils auch unter schwierigen persönlichen Bedingungen. Überall waren die Personen ja auch konfrontiert mit Homeschooling und etc. Aber wir wissen auch aus einer Lehrendenbefragung, die wir hier an der FAU gemacht haben, dass durchaus auch positive Wahrnehmung der eigenen Fähigkeiten und wachsendes Zutrauen eine Folge war. Vielleicht auch mit der Bereitschaft, auch künftig mehr digitalisierte Angebote zu wagen. Die Interaktion mit den Studierenden rein online wird natürlich auch als herausfordernd empfunden. Haben wir auch immer wieder gehört, ich habe es selbst erlebt, es fehlt einfach der direkte Bezug. Aber alles in allem können wir sehr stolz auf unsere Lehrenden sein. Es sind so viele kreative und innovative Lehr-Lernangebote entstanden, die Lehre wirklich bereichern. Die haben das alle mit hohem Aufwand gemacht bei der Erstellung und das haben die einfach gemacht im Interesse unserer Studierenden. Wir waren alle gezwungen, Neues zu entwickeln und unsere Lehrenden haben das wirklich unter Schmerzen teils hervorragend gemacht. Mhm. Professor Honegger, welche Entwicklungen wurden durch Corona denn jetzt im Bereich Bildung aus Ihrer Sicht begünstigt? Oder anders gefragt, wie ist Ihnen gelungen, die Situation für die Weiterentwicklung Ihrer Universität zu nutzen? An sich sind wir ja eine sensationelle Entwicklung durchlaufen. Wir sind in einem Zeitfenster von nur 2 Wochen komplett in die digitale Lehre umgestiegen. Das war damals eine große Leistung, wo ich also jedem Einzelnen an der FAU sehr dankbar bin, dass das ermöglicht wurde. Und damit haben wir gezeigt, wir beherrschen die digitale Lehre. Die Studierenden waren sehr zufrieden mit der Lehre und damit haben wir das komplette Spektrum jetzt, das wir abdecken können, von der Präsenzlehre bis zur 100%igen Digitallehre. Und jetzt geht es darum, den richtigen Arbeitspunkt zu finden, um für die Zukunft gut aufgestellt zu sein, sodass wir auch sagen können, die FAU ist nicht nur die innovationsstärkste Universität, wenn es um Forschung geht, sondern auch, wenn es um ein attraktives Lehrangebot für die Studierenden aus aller Welt geht. Das war der Blick von oben. Vielen Dank. Wir wollen jetzt mal den Blick auf Homeschooling richten, Professorin Kopp. In den letzten 1,5 Jahren haben wir auch hier viel gehört mit den Problemen von der erhöhten Mediennutzung der Kinder bis hin zu Konzentration auf die Kernfächer, was ja auch Probleme birgt. Ihr Forschungsschwerpunkt ist ja Lehren und Lernen am Institut für Grundschulforschung. Aus Ihrer Sicht als Expertin also, welche Herausforderungen müssten am dringendsten gemeistert werden, vor allem jetzt mit Blick mal auf die Schülerinnen und Schüler? Da könnt ihr jetzt ganz lange reden, aber ich will es auf 3 ausgewählte Aspekte mal beschränken. Ein Punkt ist, dass die Bildungsungleichheiten sich ganz drastisch verschärft haben. Also wir haben jetzt noch mehr herkunftsbezogene Unterschiede im Lernfortschritt, auch was jetzt informations- und computerbezogene Kompetenzen betrifft. Da braucht es jetzt ganz gezielte Maßnahmen der Kompensation und auch der individuellen Förderungen
für unsere Schülerinnen und Schüler. Und es braucht einen ganz gezielten Umgang mit diesen Unterschieden in den Schulen. Das ist mal eine ganz dringende erste Herausforderung. Zweitens haben wir auch gesehen, dass die Praxis des Homeschoolings ja doch einiges zutage treten ließ. Die Kinder hatten in der Pandemie kaum Kontakt zu ihrer Lehrkraft und sie hatten auch viel, viel weniger Kontakt untereinander. Und diese individuelle Rückmeldung für Schülerinnen und Schüler fehlt einfach. Die Beziehungsqualität muss jetzt dringend wieder verstärkt werden. Das gilt übrigens auch für die Hochschule. Und wir müssen jetzt vor allem in den Schulen die sozialen Kompetenzen wieder ganz gezielt in den Blick nehmen. Das ist sicherlich auch eine ganz wichtige Herausforderung. Mit Blick auf Universität würde ich sagen, wir brauchen jetzt Forschungsprojekte zur Wirksamkeit von Unterstützungsmaßnahmen für Schülerinnen und Schülern, die wir einfach weiterentwickeln müssen. Und wir brauchen wirklich auch gut professionalisierte Lehrkräfte, die die Themen soziale Kompetenz, Persönlichkeitsförderung und so weiter jetzt auch stärker in den Blick nehmen. Ja, Sie haben jetzt auch mit Blick zu Ihrer linken Seite den studentischen Blickwinkel schon kurz angekratzt. Und auch Sie, Frau Weyers, haben vorhin schon einen kleinen Exkurs gemacht. Wollen wir da noch mal einsteigen? Es gehört ja mehr zum Studierendenleben dazu als die reine Wissensvermittlung, das pure Lernen. Wie empfanden Sie das Lernen während der Corona-Zeit? Ich glaube, Sie haben vorhin schon ein bisschen von Einsamkeit gesprochen. Naja, also so das typische Studentenleben war ja während der Pandemie einfach überhaupt nicht möglich. Es gab viele Leute, die ihren Job verloren haben, weil sie irgendwie in der Eventbranche oder in der Gastronomie gearbeitet haben, dann teilweise auch, mussten aus ihren Wohnungen raus, mussten wieder daheim einziehen, hatten keinen Kontakt zu Kommilitoninnen, insbesondere auch Erstsemester, die dann quasi digital angefangen haben zu studieren, haben ja überhaupt nie jemanden mal so präsent gesehen, sondern mussten sich auch komplett digital kennenlernen. Also unter dem Aspekt war es schon einfach, weil man ja auch ein gutes soziales Umfeld braucht, um auch effektiv lernen zu können und sich auch aufs Studium konzentrieren zu können und da auch Motivation zu finden. Unter dem Aspekt war es schon schwierig, eine schwierige Zeit für eigentlich alle Studierenden. Ja, das glaube ich sehr gerne. Und Sie haben es jetzt schon angesprochen, manche Studierenden, die haben tatsächlich während der Pandemie angefangen zu studieren. Für die ist es jetzt auch wiederum schwer, weil die können ja Präsenzstudium gar nicht, die wissen das ja gar nicht. Für die, das vergisst man oft, für die ist jetzt wieder komplett alles anders. Jetzt sind plötzlich Vorlesungen im Hörsaal und alles wieder für die alten Studierenden normal, aber für die ja nochmal komplett herausfordernd. Wir wollen jetzt aber nochmal Herausforderungen beleuchten und vor allem auch Chancen und haben hier nämlich auch nochmal was vorbereitet. Kurzfristig haben wir eine ganz schwierige Balance hinzukriegen zwischen, wir holen die Leute zurück in die Präsenz, auch diejenigen, die eigentlich keine Lust drauf haben, weil sie sich in der Cave gemütlich gemacht haben. Und das andere ist, dass wir die Errungenschaften jetzt in der Digitalisierung nicht ausschütten. Das ist unsere Balance, die wir jetzt gut hinkriegen müssen in den nächsten 1-2 Semestern. Vielleicht, um mal provokanter zu sein, man müsste vielleicht mal diskutieren, wie weit man die klassische frontale Präsenzvorlesung in Zukunft noch beibehalten möchte. Die funktioniert schon, aber es hat sich halt gezeigt, eine gute Aufzeichnung mit zusätzlichem Material, Quizzes, Interaktionen und so weiter, funktioniert für ganz viele Studis genauso gut und löst einige Probleme, zum Beispiel das mit der Flexibilität. Wir sind keine Fernuni, wir wollen auch keine Fernuni sein, da haben wir ein ganz klares Statement und einen ganz klaren Konsens zwischen den Lehrenden. Aber was wir wollen, sind flexible Arrangements. Was wir aber auf jeden Fall brauchen, ist wieder Präsenz begleitend, also zu diesen Vorlesungen, Seminare oder eben Übungen und Tutorien, die halt maßgeblich in Präsenz passieren sollten. Man muss natürlich ambitioniert sein und didaktische Experimente machen und das reicht halt nicht aus, das Video einfach auf die Lernplattform hochzuladen und zum Downloads bereitzustellen, sondern das ist erfordert nochmal Mut. Mit Mut zu flexiblen Arrangements, das ist jetzt der komprimierte Wunsch der beiden. Vielen Dank dafür. Professorin Kopp,
Dass der Bereich der Bildung nach Corona gelungenes aufnehmen wird und die Präsenzlehre durch die digitale Lehre unterstützt werden soll, das ist die allgemeine Erwartungshaltung, muss man sagen. Welche Veränderungen in der Lehre sind konkret zu erwarten? Und wie soll das Lehrkonzept der FAU künftig aussehen? Sind es tatsächlich diese geforderten flexiblen Arrangements, die jetzt kommen werden? Ja, ich denke schon. Wir haben den Mehrwert guter digitaler Lehre jetzt wirklich erfahren. Lernzeiten werden flexibilisiert, Räume können überwunden werden, individuelle Lernwege werden möglich. Aber wir sind und bleiben Präsenzuni, da wir auch wirklich gesehen haben, wie sehr uns der soziale Austausch und der soziale Kontakt fehlt. Daher glaube ich, das Lehrkonzept nach Corona wird die Präsenzlehre durch digitale Lehre unterstützen. Das heißt, zukünftige Lehre kann als Blended Learning gesehen werden, sodass wir jetzt die Zeit, die wir miteinander verbringen, wirklich interaktiv, zwar durch digitale Elemente stützen, aber zur Vertiefung nutzen. Ich glaube also insgesamt, Lehre an der FAU ist innovativer geworden und das sollten wir erhalten mit dem nötigen Mut, Michael hat es gesagt, zur positiven Veränderung. Unbedingt beibehalten. Frau Weyers, machen wir mal einen Ausflug zu Wünsch dir was. Wie ist es jetzt bei den Studierenden? Wie würden Sie sich die Zukunft mit Blick auf die Lehre wünschen? Also ich würde mir wünschen, dass man wirklich was mitnimmt. Also dass man jetzt nicht sagt, okay, es gibt jetzt wieder Präsenzlehre, wir kehren jetzt wieder ins alte Schema zurück, wie wir es halt schon seit Jahrzehnten machen, sondern einfach sagen, okay, wir haben jetzt gelernt, es geht auch digital, es gibt digitale Sachen, die vielleicht auch einfach besser laufen, wenn man sie digital macht, als man es halt in Präsenz machen kann. Frau Kopp hat es gerade schon erwähnt, wenn man zum Beispiel die reine Wissensvermittlung auf digital auslagert, dann kann man die Präsenzveranstaltungen viel besser dafür nutzen, sich auch tatsächlich mit den Studierenden auszutauschen. Und letzten Endes will eine Universität ja nicht, dass ich stupide irgendwelche Inhalte auswendig lerne, sondern dass ich mich auch mit dem Stoff irgendwie kritisch auseinandersetzen kann. Und das ist genau das, was man jetzt, also was ich mir jetzt wünsche, was beibehalten wird, dass man quasi diesen Effekt nutzt und dass jetzt da mehr den Fokus drauf liegt. Das klingt nach einer sehr schlüssigen und guten Idee. Nicht das Telefonbuch auswendig lernen, sondern eben sich Gedanken machen und kritisch damit auseinandersetzen. Wollen wir hoffen, dass diese Chance auch tatsächlich wirklich gut ergriffen wird. Und wir sind bei den Chancen, Professor Schett. Welche positiven Aspekte in der Forschung sehen Sie, die aus der Pandemie mitgenommen werden können? Ja, ich denke, jede Krise bietet auch eine Chance und wir haben das wahnsinnig eindrucksvoll erlebt in der medizinischen Forschung, denn es gab einen sehr raschen Schulterschluss schon im ersten Lockdown hinsichtlich der Erforschung der Antikörperantwort, der Immunreaktion auf Corona. Und es hat auch viele Paradigmenwechsel gegeben. Also zum Beispiel ein Beispiel ist, dass man immer geglaubt hat, dass Patienten mit entzündlichen Erkrankungen, Tumorerkrankungen, die Immuntherapien bekommen, besonders gefährdet sind, aufgrund dieser Therapien an Corona zu erkranken. Und genau das Gegenteil war der Fall. Und damit hat man sehr schnell innerhalb der ersten 3 Monate schon den Patienten sagen können, nehmen Sie Ihre Therapien weiter, Sie sind nicht gefährdet. Und diese Dynamik, die sich da ergeben hat in der Forschung, war schon sehr beeindruckend. Und man sieht, wenn es einen gemeinsamen Feind gibt, dann gibt es auch einen Schulterschluss und das beflügelt auch die Forschung. Also Forschung in Krisenzeiten ist auch etwas sehr Interessantes zu erleben. Die ist dann sehr fokussiert, sehr stark auch interaktiv, wo eine gemeinsame Kooperation besteht und die dann auch viel weiterbringen kann innerhalb kurzer Zeit. Also auch hier gibt es positiven Schwung, der mitgenommen werden kann. Professor Martin, Sie haben ja mit Ihrem Team diesen großartigen Ansatz zur Heilung von Long-Covid entwickelt. Das konnte niemand vorhersehen, das ist passiert. Welche Chancen ergreifen Sie und Ihr Team jetzt nach der Pandemie? Also die Pandemie geht für mein Dafürhalten erstmal in die Halbzeit. Wir sind noch lange noch nicht durch mit dem Thema, leider. Und mit den großzügigen Förderungen, die wir jetzt vom BMBF, also aus Berlin bekommen, als auch vom Bayerischen Staat, wollen wir die Forschung im Bereich der Autoimmunantwort des Körpers, zum Beispiel auf Long-Covid, aber auch noch auf andere Viren, weiter ausbauen, weil wir jetzt die Infrastruktur dafür schaffen können. Wir vertiefen unseren Schulterschluss mit den Nachbardisziplinen und auch mit dem Max-Planck-Institut des Lichts zum Beispiel arbeiten wir zusammen. Und das gibt uns eine wirklich gute Chance, in dem Thema weiterzukommen. Wir sind fokussierter, wir reisen nicht mehr zu viel, wir forschen mehr. Das ist nicht schlecht. Und in der Lehre muss ich sagen, die digitalen Möglichkeiten, die uns an die Hand gegeben wurden, machen uns flexibler.
Hier muss ich auch den Studenten danken für die Disziplin und auch für ihre Flexibilität. Und wir werden Präsenz machen, ja, aber wir haben jetzt ein Zoom-Angebot. Das heißt, wir können streamen, die Vorlesung denen nahebringen, die vielleicht nicht kommen können, warum auch immer. Und wir sind wesentlich beweglicher geworden und auch beweglicher in unserer Antwort, egal wie jetzt ein zukünftiger Lockdown ausfallen wird, kommen wird oder nicht. Sie sind also vorbereitet und nehmen auch hier sehr viel mit. Das ist schön zu hören. Professor Hornegger, aus der Vogelperspektive und nochmal allumfänglich über alle Fachgebiete hinweg gesprochen. Welche Maßnahmen bleiben nach Corona und wo geht die Reise mit der FAU hin? Kollege Martin hat es ja auch gerade angesprochen und Herr Schett, es ist die interdisziplinäre Zusammenarbeit, die uns hier sehr stark gemacht hat. Wir haben ja das Thema Covid über alle Fakultäten hinweg betrachtet, von den soziologischen, von den psychologischen Effekten über die mathematische Modellierung bis hin zur Medizin. Also wir sind enger zusammengewachsen und werden damit auch in Zukunft deutlich interdisziplinärer noch agieren als in der Vergangenheit. Und die Digitalisierung, die Herr Martin auch gerade noch mal unterstrichen hat, die hat die Welt der Wissenschaft auch viel kleiner gemacht. Also Sie können heute in ein Seminar, in eine wissenschaftliche Disputation an unserer Universität Menschen, Wissenschaftlerinnen, Wissenschaftler aus der ganzen Welt einbinden und Formate anbieten, die vor 2 Jahren noch niemand angedacht hat. Jetzt ist die Technologie verfügbar, wir sind alle damit vertraut. Wenden Sie mit einer Selbstverständlichkeit an, sodass ich meine, dass wir auch in der Forschung und der Lehre hier noch Innovationsschübe sehen werden in Zukunft, wie wir sie heute uns noch gar nicht vorstellen können. Weil man sich das Wissen ja holen kann von weit her und es weniger gereist wird an der Stelle. Man muss sich nicht bewegen, sondern kommt durch Zoom dazu. Das ist tatsächlich ein großer Vorteil und ein Zeitvorteil auch ganz oft. Wenn wir das Gespräch jetzt nochmal anschauen, dann bleibt für mich folgende Zusammenfassung. Denn eines ist für mich besonders deutlich geworden: Wenn es vorwärts gehen soll, dann am besten gemeinsam. Also es sind viele positive Effekte passiert. Fortschritt und Innovation, die werden hier mit Menschen erreicht, die innovativ sind, die leidenschaftlich sind, die Neues ausprobieren, Mut haben und die im Anschluss dann aber auch konsequent zu Ende denken, dieses Thema. Und dann kommt ganz viel Tolles raus und da dürfen wir sehr begeistert sein. Das ist nämlich an der FAU richtig gut gelungen. Und dieses gemeinsame Ziehen an einem Strang von der Studentin über die Experten, wie sie hier sitzen, und zur Universitätsleitung, ich hoffe, dass es der FAU noch lange, auch über die Pandemie hinaus, erhalten bleibt und dass man sich vielleicht ab und zu mal auch zurückerinnert, dass es doch interdisziplinär vielleicht am besten läuft, durch die komplette FAU-Familie hindurch. Herzlichen Dank, meine Damen und Herren, für dieses interessante und aufschlussreiche Gespräch. Vielen Dank. Danke. Sehr gerne. Und bevor Professor Hornegger Einblicke in den nächsten Bereich geben wird, in den Bereich Menschen, schnaufen wir in unserer Reihe hier erstmal kurz durch. Und die FAU Musical Gruppe, die darf noch mal ran mit einem zweiten Song aus dem Musical Hair, der garantiert für gute Laune sorgen wird. Let the Sunshine In.
Vielen Dank an die FAU Musical Gruppe für diesen Gute-Laune-Booster. Die FAU wäre nicht die innovationsstärkste Universität Deutschlands ohne die vielen Menschen, die zu diesem Erfolg beitragen. Studierende, Lehrende, Forschende, Beschäftigte, Alumni. Genau diese Menschen stehen jetzt im Mittelpunkt der Rede des Präsidenten. Es geht also um die FAU-Familie. Nicht nur die Forschung an der FAU, auch die Menschen in allen Bereichen unserer FAU überraschen immer wieder aufs Neue. Manche arbeiten täglich hinter den Kulissen, halten den Laden sozusagen am Laufen und machen oft Unmögliches möglich. Heute will ich stellvertretend all denen danken, die bis heute den Krisenstab der FAU bespielen und Tag für Tag, Woche für Woche das Geschehen für uns alle im Blick behalten, Probleme lösen, Wege finden und dem Coronavirus die Stirn bieten. Dazu gehören viele von der Arbeitssicherheit über das Gebäudemanagement, von der Medizin bis in die Rechtsfragen. Sie haben die Fäden in der Hand und wissen stets, das Coronavirus macht kein Wochenende und keinen Urlaub, aber das Virus mag auch keine sauberen, systematischen, fundierten und durchdachten Lösungen. Und genau darin sind Sie, liebes Krisenteam und alle, die unterstützen, einfach unschlagbar. Ein herzliches Dankeschön dafür. Überrascht sind Sie, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, aber sicher auch, wenn Sie Tag für Tag Menschen unserer FAU auf Ihren Bildschirmen sehen. Sei es die Wirtschaftsweise Veronika Grimm, der frühere Vorsitzende des Deutschen Ethikrats, Professor Peter Dabruck, die Kollegen Klaus Überler und Christian Bogdan als Mitglieder der STUKO, also der Ständigen Impfkommission, oder der frühere Präsident des Bundesverbandes der deutschen Industrie, des BDI. Und wer ist der aktuelle Präsident des BDI? Es ist Professor Siegfried Russwurm. Natürlich wieder ein FAU-Professor. Was sonst? Glückwunsch, großartig, so ist sie unsere FAU-Familie. Es sind die Menschen, die uns immer wieder überraschen und diese FAU auch ausmachen. Gerade auch die Studierenden und Forschenden. So konnten wir in diesem Jahr eine weitere renommierte Alexander von Humboldt-Professur gewinnen. Übrigens die 4. in Folge und die höchste Auszeichnung im deutschen Forschungssystem. Und Professorin Andrea Breard aus Paris nach Franken an unsere FAU holen. Andrea Breard ist Mathematikerin, aber damit nicht genug. Sie ist auch Wissenschaftshistorikerin, Sinologin und Philosophin. Sie forscht zur Geschichte der Mathematik Chinas. Dabei führt sie Wirtschaftsgeschichte, politische Geschichte und Sozialgeschichte zusammen und gibt Einblicke in die Geistesgeschichte Chinas insgesamt. Das ist Innovation pur und passt perfekt an unsere wundervolle Volluniversität, die all diese Fächer verbindet. Und wer im letzten Jahr bei unserem Dies Academicus dabei war, erinnert sich vielleicht. Ich hatte Ihnen, wie auch schon im Vorjahr und im Jahr davor gesagt, wir sind stolz, weil wir wieder einen tollen Menschen für die FAU begeistert und eine Alexander von Humboldt-Professur gewonnen haben. Und immer konnte ich in diesem Zusammenhang auch sagen, ich weiß noch etwas, was ich Ihnen so gerne erzählen würde, aber noch nicht darf. So ist es auch in diesem Jahr. Sie dürfen im nächsten Jahr wieder zum FAU-Geburtstag kommen, wenn Sie die Fortsetzung erfahren wollen. Danke, Professor Hornegger. Und zu diesem Bereich, über den Sie gerade gesprochen haben, dazu gehören auch die Menschen, um die es eben jetzt gehen soll. Angehörige der FAU, die für ihre herausragenden Leistungen geehrt wurden und einen Preis bekommen haben. So passiert vor ein paar Tagen bei den FAU Awards. Und Sie merken schon, eine extra Veranstaltung soll natürlich auch extra Wertschätzung vermitteln.
Professor Honegger ist praktischerweise nicht nur heute Abend der Gastgeber, sondern auch bei der Preisverleihung und kann uns dementsprechend teilhaben lassen. Wir feiern jetzt also nicht nur Geburtstag, sondern wir blicken noch einmal zurück und feiern die Preisträgerinnen und Preisträger der FAU Awards. Herzlichen Glückwunsch! Mit den FAU Awards zeichnen wir diejenigen aus, die Besonderes für ihre FAU geleistet haben. Und ich möchte Ihnen im Folgenden kurz die Preisträgerinnen und Preisträger des zurückliegenden akademischen Jahres vorstellen. Beginnen möchte ich mit den Habilitationspreisen. Herr Privatdozent Dr. Martin Zwickel, Frau Professorin Dr. Juliane Engel, Privatdozentin Dr. Nadja Ray, Professor Dr. Doris Sicketz, Dr. Roger Schöntag und Privatdozentin Dr. Caroline Bosch-Voskens wurden für ihre Habilitationsarbeit ausgezeichnet, jeweils von ihrer Fakultät vorgeschlagen. Und wir haben im Rahmen der FAU Awards Science Slams gesehen, wo sie in sehr kurzweiliger und unterhaltsamer Art und Weise erklärt haben, mit welch faszinierenden Fragestellungen sie sich wissenschaftlich in ihrer Arbeit auseinandergesetzt haben. Die FAU ist eine international vernetzte Universität und deshalb ist es auch sehr wichtig, dass wir Partnerinnen und Partner im Ausland an befreundeten Universitäten haben und in jedem Jahr zeichnen wir einen Wissenschaftler, eine Wissenschaftlerin aus, indem wir die Ambassador-Würde verleihen. Diesen Persönlichkeiten haben wir es zu verdanken, dass die Universität, dass unsere FAU international strahlt, bei internationalen Wissenschaftskonferenzen auch durch Kolleginnen und Kollegen außerhalb des Ökosystems der FAU vertreten sind. Und mit Herrn Professor Dr. Günther Weiß von der Medizinischen Universität in Innsbruck haben wir einen sehr wichtigen Forschungspartner unserer FAU zum FAU Ambassador ausgezeichnet. Was wäre Forschung ohne Lehre? Was wäre Lehre ohne gute Forschung? Natürlich spielt die Lehre an unserer Friedrich-Alexander-Universität auch eine ganz entscheidende Rolle. Und gerade im Nachwuchsbereich achten wir sehr darauf, dass wir auch eine Leidenschaft für das Lehren bei unseren Leuten entwickeln. Und die Kolleginnen und Kollegen, die Sie hier sehen, wurden für besondere Lehrleistungen ausgezeichnet. Es war nicht nur die Fakultät, die hierüber entschieden hat, sondern die Studierenden haben mit ihrem Votum entschieden, wer die Lehrpreise an unserer FAU 2021 erhält. Es ist Max Hofmann, Professorin Dr. Anja Lux, Dr. Piet van der Keilen, Dominik Munziger und Dr. Tobias Distler, die sich über den Lehrpreis der FAU, der Wiederhabilitationspreis auch von unserem Universitätsbund gestiftet wird, wofür ich mich an dieser Stelle auch nochmals ausdrücklich bedanken möchte. Der Senat unserer FAU ist das höchste Beratungsgremium. Seine Mitglieder, die Senatorinnen und Senatoren, übernehmen eine wichtige Rolle. Und besonders engagierte und ausgezeichnete Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftler, die nicht Mitglied der Friedrich-Alexander-Universität sind, können wir mit der Ehrensenatorwürde auszeichnen. In diesem Jahr haben wir diese Auszeichnung Frau Professorin Dr. Carola Jeggi von der Universität Zürich verliehen. Sie war seit 2013 Mitglied in unserem Universitätsrat, ein Gremium, das ganz wichtige Entscheidungen an unserer Universität begleitet, das die Weichen für unsere Zukunft an der FAU stellt. Sie hat über 8 Jahre hinweg aktiv den Universitätsrat unterstützt und die Weiterentwicklung der FAU vorangetrieben. Dafür sind wir ihr sehr dankbar und dafür haben wir auch in Anerkennung dieser Leistungen ihr die Ehrensenatorwürde verliehen. Dort, wo exzellente Forschung ein Zuhause hat, Lehre mit Leidenschaft betrieben wird, die Vernetzung ein wesentliches Element für die internationale Ausstrahlung ist, dort haben natürlich auch exzellente Studierende ein Zuhause. Und es war uns allen eine besondere Ehre, dass wir im Rahmen der
FAU Awards 2 exzellente Studierende auszeichnen durften. Mit dem Schüssler-Preis konnte ich Frau Ksenia Ogorodnikova auszeichnen. Sie ist sehr engagiert in der Betreuung von internationalen Studierenden. Sie führt die internationalen Studierenden, die noch kein Deutsch sprechen, die sich hier erst in Erlangen zurechtfinden müssen, an unsere Universität heran und gibt ihnen Unterstützung auf allen Ebenen. Sie spricht zudem Russisch, Englisch, Chinesisch, Kroatisch fließend und ist damit auch eine außergewöhnliche Persönlichkeit im Studierendenkreis. Herr Jan Wilczek engagiert sich auch für unsere internationalen Studierenden. Er hat sich die Aufgabe gestellt, wie kann ich meine Kommilitoninnen und Kommilitonen über das Umfeld hier in Erlangen, in Nürnberg, in der Metropolregion und an der Universität über wichtige Ereignisse und Zusammenhänge informieren. Er hat einen Videoblog, einen sogenannten Vlog aufgelegt, der sehr kurzweilig gestaltet ist und großen Anklang findet. Wir sind sehr, sehr stolz an der FAU. Ich als Präsident bin sehr, sehr stolz, solch tolle Studierende zu haben und freue mich ganz besonders, dass wir diese hohen Preise an diese tollen Persönlichkeiten verleihen konnten. I hear the drums echoing tonight. She hears only whispers of some quiet conversation. She's coming in 12:30 flight. Moonlight wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old frightened birds or ancient melody. He turned to me as if to say, "Hurry boy, he's waiting there for you. Gonna take your life to drag me away from you. There's nothing like 100 men or more can ever do. I bless the rays down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had." The wild dogs cry out in the night. They grow restless, longing for some moment of solitary company. I know that I must do that's right. Sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside, frightened of the thing that I become. It's gonna take a lot to drag me away from you. There's something like 100 men or more can ever do. I bless the rains down in Africa. Gonna take some time to do the things we never had.
Glückwunsch auch von mir an die Preisträgerinnen und Preisträger der FAU Awards. Gehört haben wir gerade übrigens den Song Africa von Toto, gespielt von der Alumni Band. Und wir alle dürfen jetzt gemeinsam mit dem Präsidenten nochmal eintauchen in den Bereich Innovation mit Professor Joachim Honegger. Und bevor ich Ihnen heute wieder die FAU Innovators des Jahres vorstelle, möchte ich Ihnen vorab kurz zeigen, wie wir unsere Position als Innovationsführerin noch weiter ausbauen konnten und damit unsere ganze Region und unsere Netzwerke stärken. Das FAU Innovationsökosystem ist dabei ein lebendiges Erfolgsmodell, das wächst und gedeiht. Es sind andere, die uns dafür wertschätzen, auszeichnen und auch als Partner auswählen. Das ist die höchste Form der Anerkennung. So richtet beispielsweise die Wirtschaftswoche seit 2020 ihren jährlichen Weltmarktführerkongress zum Thema Innovation aus. Das tut sie aus gutem Grund mit der FAU, mit unserer FAU und unseren starken Partnern. In diesem Jahr konnten wir am 21. September zum Thema Innovation Made in Germany neben dem CEO des DAX-Neuzugangs Siemens Healthineers, Bernd Montag, vielen Innovatorinnen und Innovatoren, auch 300 Teilnehmerinnen und Teilnehmer von nah und fern sowie Bundesminister Jens Spahn zu diesem Kongress begrüßen. Oder ein ganz aktuelles Beispiel. Siemens hat weltweit seine Zusammenarbeit mit Hochschulpartnern neu ausgerichtet und weltweit 16 Forschung- und Innovationsökosysteme identifiziert, die als strategische Netzwerke zusammenarbeiten. Jedes der identifizierten Innovationsökosysteme hat als Kern und Motor eine führende Universität. Das ist im Silicon Valley die UC Berkeley, in der Boston Area das MIT, ebenso auf der Oxford-Cambridge-Achse in England das sogenannte Oxbridge, die berühmten Indian Institutes in Bangalore oder die ETH in Zürich und in Erlangen-Nürnberg natürlich unsere FAU. Wir laden alle Forschungs- und Innovationspartner ein, mitzuwirken. Die TH Nürnberg, genauso wie die Fraunhofer Institute und viele weitere Partner in der Metropolregion. Und wir freuen uns und sind auch ein bisschen stolz darauf, dass das FAU Innovationsökosystem in dieser globalen Liga mitspielt. Der Auftakt fand übrigens Ende Oktober in unserem offenen Innovationslabor Josephs in Nürnberg im Augustinerhof statt. Über 700 Teilnehmerinnen und Teilnehmer weltweit waren zugeschaltet. Unser Innovationsökosystem umfasst die Forschungspartner, die Unternehmensnetzwerke, die Einrichtungen der Kunst, Kultur und Gesellschaft, denen wir personell und über Projekte engstens verbunden sind. Die Start-up-Szene rund um unseren Zollhof und das macht die Vernetzung erst so richtig wirkungsvoll, die vielen Talente in unserer FAU und den Hochschulen der Region, die mit uns zusammenarbeiten, die Neues erdenken, gestalten und uns allesamt immer aufs Neue herausfordern. Die FAU als Plattform für Freiheit bietet dabei, als übrigens zweitgrößte Arbeitgeberin der Region, nicht nur rund 55.000 Köpfen im eigenen System Raum, sie lädt auch alle Freunde, Fans und Förderer der Innovation nah und fern ein, mitzumachen und selbst vom großartigen Innovationsökosystem an der FAU zu profitieren. Wissen bewegen, unser Motto und Leitmotiv. Innovation, Vielfalt, Leidenschaft bilden die Wertebasis, die unser Handeln trägt. Lassen Sie sich einladen, anstecken und begeistern. Machen Sie einfach mit.
Herzlichen Dank, Professor Honegger. Seit 2020 werden beim Dies Academicus Mitglieder der FAU vorgestellt, die sich im vergangenen Jahr mit besonders innovativen Projekten und Leistungen hervorgetan haben in den Kategorien Forschung, Alumni und Studierende. Denn Menschen wie Ihnen ist es ja auch zu verdanken, dass die FAU in diversen Rankings immer wieder ganz oben mitspielt. Die erste Innovatorin, die wir Ihnen heute vorstellen wollen, ist eine wahre Spitzenforscherin im Bereich der Medizin. Alles, was sie anpackt, scheint zu gelingen. Den Uni-Abschluss macht sie als eine der besten, ihren Doktortitel erhält sie mit Auszeichnung und für ihre Forschung wird sie mit Preisen fast schon überschüttet. Und womit? Mit Recht. Sehen Sie selbst einen Film über die Doktorin Silvia Budai. Ich wusste in der Schule schon, dass ich Spaß an Mathe hatte, aber ganz sicher nicht einfach nur trockene Mathematik, sondern sollte schon angewandt sein. Maschinenbau hatte ich schon so ein bisschen erfasst, aber der Name hat mich irgendwie abgeschreckt. Und dann habe ich ein Praktikum bei einem Achterbahnkonstrukteur gemacht. Danach war für mich klar, okay, das taugt mir total. Hat bei den Achterbahnen immer schon fasziniert, was macht das mit dem eigentlichen Körper Richtung Human Motion Kinetics und diese ganzen wirklich mehr Richtung Biomechanik. So hat sich das ergeben, dass das Gehirn mich nicht mehr losgelassen hat. Also wenn die Mechanik schief geht während der Entwicklung im Mutterbauch, ist das Gehirn nicht richtig gefaltet und dann gibt es eben neurologische Störungen. Wo wir unterstützen können, ist, dass man MRT-Bilder zusammenbringt mit histologischen Untersuchungen, neuropathologisch und wirklich herausfindet, jetzt sehe ich am Ende das Gehirn, was falsch gefaltet ist. Wo kommt es her? Zum Beispiel ein chirurgischer Eingriff, wo man dann den Teil bei Epilepsie-Patienten entnimmt, der betroffen ist. Man muss aber natürlich vorher wissen, welcher Teil ist das, weil nur dann ist das Ganze erfolgreich. Ich bin gerne Alumna der FAU, weil die FAU einem wirklich eine Familienzugehörigkeit gibt. Es ist eine tolle Umgebung, um die interdisziplinäre Forschung zu machen, mit einer ganz engen Verknüpfung mit Uni, Klinikum und den verschiedenen Fakultäten. Außerhalb der Uni der Wissenschaft segel ich sehr, sehr gern. Wenn es nach meinem Mann ginge, werden wir definitiv zusammen um die Welt segeln. Das ist dann die Frage, was verändert sich im Gehirn während des Segelns? FAU-Innovatorin 2021, Silvia Budai. Was sich im Gehirn ändert beim Segeln, das erfahren wir vielleicht ein andermal. Silvia Budai, unsere FAU-Innovatorin in der Kategorie Forschung. Ich freue mich sehr, dass Sie hier sind. Herzlich willkommen. Vielen Dank. Von der Liebe zur Mathematik haben wir gehört. Da fällt die Kurvendiskussion mir ein, dann Praktikum beim Achterbahnbauer, da geht es ja auch auf und ab. Jetzt die Gehirnwindungen, das ist das Gleiche für Sie, aber geht es immer bergauf. Was ist es, das Sie zu diesen Höchstleistungen motiviert? Gibt es da eine Art Geheimrezept? Naja, ich würde sagen, Höhen und Tiefen gibt es in der Wissenschaft immer, auch bei mir. Aber man darf sich davon nicht unterkriegen lassen. Und ich hatte das Glück, immer an Themen arbeiten zu können, die mich wirklich interessieren, zum Beispiel Achterbahnen oder das Gehirn. Und ich habe auch versucht, den Weg zu finden, der mich wirklich glücklich macht und meiner Leidenschaft zu folgen. Und ich würde sagen, mein Geheimrezept ist meine Familie, die mir unheimlich viel Kraft und Rückhalt gibt. Wie sagt man so schön, in guten und in schlechten Zeiten. Das ist super. Also man hat was einen fasziniert und dann noch passt der Background einfach. Das ist schön. Wo soll denn die Reise jetzt hingehen? Was ist Ihr persönliches Ziel? Ja, mein Ziel ist, meine Möglichkeiten, so spannende Forschung zu machen, noch weiter auszubauen, mit tollen Menschen zusammenzuarbeiten, um dann tatsächlich mit unseren Ansätzen der Mechanik Kliniker zu unterstützen und damit Patienten helfen zu können.
Und natürlich möchte ich gerne als Professorin meine Begeisterung für die Mechanik an die Studierenden weitergeben. Das klingt nach einem sehr guten Plan. Professor Hornegger, da bin ich eigentlich schon an der richtigen Stelle, aber ich will jetzt keinen Druck ausüben, sondern einfach mal fragen, wie wichtig denn für die FAU solch erfolgreiche Forscherinnen wie Dr. Budai ist. Silvia ist für uns ein ganz wichtiges Beispiel dafür, wie erfolgreiche Forschung aufgegleist wird. Nicht nur thematisch, dass sie den Mut hat, über die Fachgrenzen hinweg zu agieren, sondern dass sie auch als Wissenschaftlerin ein Role Model ist für unsere Studierenden und auch zeigt, was so in ihr steckt und was man als Einzelner auch nicht nur an einer Universität in einem sehr lokalen Umfeld, sondern auch national und international erreichen kann. Sie ist eine tolle Innovatorin. Ich gratuliere dir ganz, ganz herzlich und freue mich sehr für dich und bin auch sehr, sehr stolz, dass wir diese Auszeichnung dir heute übergeben können. Vielen Dank für diese schönen Worte und der Dank darf ankommen. Ich wollte es nicht unterbrechen. Ich habe es nur nicht gesehen. Vielen Dank. Ja, das bedeutet natürlich auch mir sehr viel. Dankeschön. Und wir drücken die Daumen für alles Zukünftige, was da kommen mag. Und mit der Professur klappt es mit Sicherheit in dieser Liste, die ich vorhin angesprochen habe. Was soll da dazwischen kommen? Alles Gute. Alles Gute. Dankeschön. Beeindruckend sind auch die FAU-Innovatoren 2021 in der Kategorie Alumni. In der Fernsehsendung Wir sind FAU Innovation Leben im Juli haben wir 3 Kandidaten vorgestellt und der Favorit wurde mit knapp 2.500 Stimmen gewählt per Zuschauervoting, also vielleicht ja auch von Ihnen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Greener Water Solutions ist es geworden. Das Team dahinter hat ein wahrlich fantastisches Ziel: sauberes Trinkwasser für alle, für insgesamt 850 Millionen Menschen, die derzeit keinen Zugang haben zu sauberem Trinkwasser. Und das Ganze klappt dann auch noch zu einem absolut günstigen Preis. Eine Lösung für nichts Geringeres als eine der größten globalen Herausforderungen unserer Zeit. Greeno steht für grün, zuverlässig und innovativ. Wir wollen Menschen Trinkwasser zur Verfügung stellen, günstig und mit einem ganz einfachen Verfahren. Die Wasseraufbereitungsanlage war Teil meiner Doktorarbeit an der FAU. Nach den erfolgreichen Tests hat mich der Technologietransferbeauftragte der Universität mit 2 Lehrstühlen zusammengebracht, um meine Idee vorzustellen, ein Prototyp zu bauen und das System marktreif zu entwickeln. Die Unterstützung der Uni war super. Als ausländischer Student hatte ich keine Ahnung, wie ich eine Firma gründe, ein Team zusammenstelle und die Aufbereitungsanlage auf den Markt bringen kann. Aber die FAU hat mir richtig unter die Arme gegriffen. Wir haben den ersten Prototyp gebaut und das Wasser anschließend getestet. Unsere Anforderung war es, den internationalen Trinkwasserstandard der WHO zu erfüllen. Als wir die Werte erfüllt haben, waren alle glücklich. Ich stamme aus dem Iran. Dort habe ich mit Wasserknappheit gelebt und wollte unbedingt eine Lösung hierfür finden. Als wir es dann tatsächlich geschafft haben, mit unserer Anlage Trinkwasser herzustellen, war das ein großartiges Gefühl. Das Greeno-System funktioniert mit 2 Dingen: Sonnenlicht und Meerwasser bzw. Brackwasser. Mit diesen 2 Quellen können wir Trinkwasser bereitstellen. Die Anlage funktioniert zudem vollkommen autark und auch automatisch. Es gibt nicht mal einen On-Off-Schalter. Es ist ganz einfach einzusetzen. Einige NGOs und Institute versuchen, Menschen mit Wasserknappheit zu helfen, aber sie haben keine Technik dafür. Gemeinsam mit ihnen wollen wir jetzt versuchen, so vielen Menschen wie nur möglich Trinkwasser zur Verfügung zu stellen. FAU-Innovatoren 2021, Greener Water Solutions. Unsere FAU-Innovatoren 2021 in der Kategorie Alumni Greener Water Solutions. Und als Vertreter darf ich jetzt Alireza Derakhshan bei uns begrüßen. Ganz herzlich willkommen. Danke. Herzlich willkommen, lieber Ali. Vielen Dank.
Herr Darakhshan, Trinkwasser für alle. Aus der Idee musste ein Produkt werden, das tatsächlich jetzt vermarktet wird. Wie intensiv und wie lange haben Sie als Team für diesen Erfolg gearbeitet? Ja, wir haben das System in 3 Forschungsprojekte an der FAU entwickelt. Fast 3 Jahre wir haben daran gearbeitet und 3 Lehrstühle von FAU und natürlich das Gründerberuf von FAU haben uns geholfen, aus einer Idee, aus einer Idee ein Produkt, ein market-ready Produkt zu entwickeln. Die FAU hat ja auch bei der Gründung etwas unter die Arme gegriffen. Wie kann ich mir das vorstellen? Ja, ich habe meinen Master in Iran abgeschlossen und dann bin ich nach Deutschland gekommen, mein PhD hier zu beginnen. Nur nach 3 Jahren habe ich mich entschieden, eine Firma oder ein Startup hier zu gründen. Aber weil wir haben ein System entwickelt, das es konnte viele Menschen helfen. So, ich habe mich entschieden, eine Firma oder eine Startup hier zu gründen. Aber ich hatte keine Ahnung, wie es funktioniert, wie man kann hier eine Firma oder eine Startup gründen. Ich konnte sogar nicht Deutsch sprechen. Und ganz ehrlich, ohne die Unterstützung von FAU und das Gründerbüro, es wäre unmöglich für mich, eine Firma hier zu beginnen. Aber wunderbar, dass Sie die Unterstützung dann auch bekommen und haben und nutzen konnten. Professor Honegger, dass Sie sehr stolz auf so erfolgreiche Alumni sind, das kann man Ihrer ganzen Mimik und Gestik ablesen. Damit jetzt aber auch andere in die Fußstapfen treten können, welche Infrastrukturen an der FAU gibt es denn für erfolgreiche Gründungen? Also das Wichtigste ist, dass wir Studierende haben oder Doktorandinnen und Doktoranden, die sagen, ich habe eine Idee, ich möchte was daraus machen. Um den Rest kümmern wir uns und unterstützen. Wir haben ein Gründerbüro, wo wir eine Gründungsberatung machen. Wir helfen bei der Beantragung von Fördergeldern, wie beispielsweise Exist über das BMBF. Wir haben mit dem Zollhof einen Inkubator, wo man sich beraten lassen kann, wo man Büroräume bekommt. Wir haben Professorinnen und Professoren, die die Gründermentalität in die Hörsäle tragen. Also rundum sind gründungsbegeisternde Kolleginnen und Kollegen, Professorinnen und Professoren und wir helfen unseren Studierenden, wo es nur möglich ist. Das ist super und das Alumni-Netzwerk kann hier auch noch behilflich sein. Natürlich, wir haben ein großes Alumni-Netzwerk, wir haben sehr erfolgreiche Alumni unserer Universität und über dieses Netzwerk kann man natürlich auch einerseits von den Erfahrungen profitieren, aber auch den Zugang zum Markt erleichtern, weil da ist so ein wichtiger Erfahrungsschatz vorhanden und da hilft manchmal ein entscheidender Tipp, um den Unterschied zu machen zwischen Erfolg und Misserfolg und ich glaube, Ali und seine Leute sind hier auf einem sehr, sehr guten Weg. Und wer sich berufen fühlt mitzumachen, der kann sich auch jederzeit registrieren, natürlich kostenfrei unter www.alumni.fau.de. Das sei an dieser Stelle kurz ergänzt. Das Fazit jetzt zu Greener Water Solutions, das ist ja eine Win-Win-Win-Situation, muss man sagen. Man hat auf der einen Seite natürlich die FAU, man hat die Erfinder, die Gründer, die das gemacht haben, die Absolventinnen und Absolventen, aber man hat auch noch zusätzlich in dieser Runde die Regionen mit der Trinkwassernot. Und das ist wirklich großartig, wenn solche tollen Ideen auch realisiert werden können. Alles Gute für Sie, herzlichen Glückwunsch nochmal. Schön, dass Sie heute bei uns waren. Danke, vielen Dank. Studierende an der FAU, die sind auch schon ganz oft innovativ und betreiben zukunftsweisende Forschung schon ganz früh. So auch eine Studentin der FAU, die schon in der Schule wusste, dass sie Medizintechnik studieren will. Was sie nicht gewusst hat dabei, dass Programmieren dabei auf dem Lehrplan steht. Allerdings hat sie das prima gemeistert. So gut sogar, dass sie auf der Medizinfachmesse MedTech Live dieses Jahr mit dem Young Talent Award ausgezeichnet wurde. Denn ihr Verfahren hilft, Transplantate für Patienten zukünftig verträglicher zu machen. Ein medizinischer Meilenstein von Charlotte Pradl. Hallo zusammen, mein Name ist Charlotte Pradl, ich bin Medizintechnikstudentin hier an der FAU und ich forsche am Institut für medizinische Biotechnologie an personalisierten Transplantaten. Als ich
noch in der Schule war, fand ich immer die Kombination aus Medizin und Technik sehr, sehr spannend. Mein Studienbereich Medizintechnik verbindet das beides einfach perfekt. Mich hat vor allem die Robotik fasziniert. Neurogesteuerte Prothesen fand ich immer sehr, sehr interessant und da wollte ich eigentlich immer in die Richtung gehen. Meine Schwester hat eine leichte linksseitige Lähmung und konnte ihr Bein ganz lange nicht richtig heben und dafür waren wir immer bei einem Orthopäden und da habe ich sehr viel Kontakt zu Kindern gehabt, die halt wie meine Schwester auch so ein Lebensschicksal haben und die halt nicht frei rumrennen können und über diese Prothesen, die sie dann dort bekommen haben, haben die viel mehr Lebensfreude gekriegt und meine Schwester konnte dann auch wieder normal mit uns rumlaufen und spielen und sowas. Ich würde gerne weiteren Menschen, die halt wie meine Schwester so ein schweres Schicksal am Anfang erlitten haben, die weiterzubringen und denen wieder ein bisschen Lebensfreude zurückzubringen. Also die Forschung beschäftigt sich jetzt zurzeit eher mit dem Dezellularisierungsprozess. Die Grundidee ist, Muskeln von den Spenderzellen zu entfernen. Das Ziel ist es, mit Eigenstammzellen diese gespendeten Muskeln zu bewirten. Und diesen Prozess unterstütze ich mit meiner Bildgebung. Das ist eine Kamera, die macht 360-Grad-Aufnahmen von dem Muskel während des Prozesses. Aus dieser 3D-Rekonstruktion, die mittels der Bilder entsteht, kann man Rückschlüsse auf die Muskellänge, auf das Muskelvolumen schließen. Es könnte eine sehr, sehr große Bereicherung für die medizinische Welt sein und ich hoffe, dass das auch weiter so vorangetrieben und wertgeschätzt wird. FAU-Innovatorin 2021, Charlotte Pradl. Charlotte Pradl, FAU-Innovatorin 2021 in der Kategorie Studierende. Ich darf Sie ganz herzlich willkommen heißen. Schön, dass Sie da sind. Ja, vielen Dank, dass ich da sein darf. Herzlich willkommen. Dankeschön. Frau Pradl, es berührt mich ganz tief, wenn Sie über Ihre Schwester erzählen, die wiederum ihre Motivation war, auch zu forschen. Mit den verschiedenen Auszeichnungen bekommen Sie ja jetzt ganz viel Aufmerksamkeit. Wie können Sie diese dann auch nutzen für Ihre Forschung? Also ich freue mich natürlich erstmal riesig, dass mein Forschungsgebiet jetzt so viel Aufmerksamkeit erhält. Ich wünsche mir für die Zukunft, dass auch weiter viele motivierte Studierende sich für diesen Themenbereich entscheiden werden, weil noch sehr viel zu tun ist in diesem Bereich. Und wie Sie gesagt haben, mir persönlich ist es auch sehr wichtig, dass dort viele Fortschritte gemacht werden. Wenn Sie jetzt mal träumen dürfen, wo soll die Reise hingehen? Also wie sieht Ihr Traum für die Zukunft aus? Also zuerst möchte ich natürlich erstmal mein Masterstudium abschließen. Das wäre der erste Meilenstein für mich. Und dann würde ich gerne weiter in der Forschung tätig sein. Ich glaube, als Forscherin oder als Forscher ist es die größte Ehre, natürlich neben so tollen Awards wie dem hier, zu sehen oder mitzubekommen, dass man einen Beitrag für die Gesellschaft leisten kann und dass man mit dem, was man an dem forscht, Leute bewegen kann. Und wenn ich das erreichen würde mit meiner Forschung, dann wäre ein Ziel meines Lebens auf jeden Fall schon erreicht. Das glaube ich Ihnen sehr gerne, dass es eine Herzensangelegenheit ist. Professor Honegger, wie unterstützt die FAU ambitionierte Forscherinnen wie Charlotte Pradl? Was gibt es hier zu tun? Wir haben bei uns ein Mentoring-System, wo wir uns gezielt auch um sehr talentierte Studierende kümmern. Und was in Ihrem Fall auch bemerkenswert ist, dass sie schon bereits im Studium an einer Technologie gearbeitet hat, die später dazu führt, dass sie einen Preis bekommt. Und das ist auch etwas, was uns an der FAU zu etwas Besonderem macht, dass wir unsere Studierenden sehr früh an die Forschung heranführen und vor allem auch die Welt öffnen und ihnen erlauben, schon während des Studiums hier mitzuspielen. Das ist eine Besonderheit und deshalb ist auch die FAU the place to be für Studentinnen, die große Visionen haben und die die Welt verändern möchten. Das war ja der beste Beweis. Herzlichen Glückwunsch nochmal und ja, wir bedanken uns ganz herzlich, dass Sie heute hier waren und wünschen alles Gute und drücken die Daumen für alle Schritte, die da kommen mögen. Vielen Dank. Herzlichen Glückwunsch.
Ja, das waren die FAU-Innovatorinnen und Innovatoren 2021. Wir wünschen allen viel Erfolg für die Zukunft und sind auch schon gespannt, welche klugen Köpfe dann im nächsten Jahr hier bei uns stehen werden und mit wem wir dann sprechen dürfen. Mit Blick auf die Uhr wissen wir allerdings, dass unsere Party jetzt langsam zu Ende geht. Das Musikkonto für den Dies Academicus 2021 ist aber noch nicht voll und deshalb darf die FAU Alumni Band hier noch einmal drauf einzahlen. Und ihrer Stimme vor den Bildschirmen dürfen Sie jetzt freien Lauf lassen, denn wir haben extra zum Mitsingen für Sie die Instrumentalversion von Can't Buy Me Love von den Beatles. Vielen Dank an die Alumni-Band und an das Musical-Ensemble der FAU. Unser Dank gilt auch nochmal allen Teilnehmerinnen und Teilnehmern heute und den helfenden Händen im Hintergrund, den Technikern, dem gesamten Organisationsteam und natürlich Ihnen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauern. Vielen Dank und toll, dass Sie dabei waren. Und das Gleiche gilt auch für Professor Honegger, den Gastgeber des heutigen Abends und der Sendung. Vielen Dank, ich freue mich sehr, dass ich dabei sein durfte. Und jetzt ist es für mich auch Zeit, Tschüss zu sagen und deswegen darf ich das Wort auch an Sie übergeben. Bitte schön. Auch ich bedanke mich fürs Zusehen. Ich hoffe, wir konnten etwas begeistern für die Friedrich-Alexander-Universität Erlangen-Nürnberg, für die tollen Menschen, die an der FAU arbeiten, die an der FAU studieren, die mit uns an der FAU zusammenarbeiten. Ich wünsche Ihnen alles Gute, bleiben Sie gesund und Ihrer FAU eng verbunden.